Ich spreche heute mit Wolfgang Back. Sie sind ja ein Urgestein in dem Journalismus von Computern. Der WDR Computer Club zum Beispiel war ja eins der ersten Sendungen im deutschen Fernsehen, der die Computerei der Masse näher gebracht hat. Ne? Und Ja, davor waren Sie auch in der Hobbythek. Ich ja, glaube von 74 bis 81 mit Jean genau, Pütz zusammen. Ne? genau, genau. Und da habe ich mit Jean Pütz so eine Art Ehe geführt, denn wir haben alles zusammen gemacht. Wir waren viel unterwegs, haben viel gelernt. Zum Beispiel das Brotbacken, das normalerweise kann man kein richtiges Brot backen. Und auch noch darüber nachdenken, wie es wissenschaftlich zusammenhängt. Warum Sauerteig bei Roggenmehl? Warum kein Sauerteig bei Weizenmehl? Das muss man ja alles erstmal lernen. Und das haben wir dann immer dann so gemacht, dass wir zu einer bundesdeutschen Forschungsanstalt gefahren sind, die sich damit beschäftigt hatten. Das war für Getreidezucht. Ich glaube, das war irgendwo in Detmold oder irgendwo war das. Und da waren wir da so 3, 4, 5, zum Teil eine Woche und sind dann da gebrieft worden und kamen zurück als die großen Bäcker mit den großen Theorien. Wir wussten, warum Sauerteig, was wir damals festgestellt haben, dass das der normale Bäcker gar nicht so richtig gelernt hat. Warum Sauerteig und warum das wussten wir aus dem Wissenschaftlichen heraus. Na gut, okay. Wir hatten auch vorher studiert gehabt und also ich habe studiert in Aachen und habe da Elektrotechnik studiert und das Ganze habe ich aber niemals richtig gemacht. Zwar eigentlich habe ich die Hochspannungstechnik studiert, die habe ich niemals gemacht, sondern ich bin gleich in die Elektronik nachher reingegangen, weil das ja auch sehr viel interessanter war. So, und mit der Hobbythek haben wir aber vieles, vieles, vieles erreicht. Und das, wo wir eben mal kurz drüber gesprochen haben, war eine Auswirkung, dass ich jetzt meine 2 Linsen hier, die man im Auge hat, die sich trüben, wenn man älter wird, die wurden gewechselt und das waren also 2, keine Operation, das waren 2, ja, das war ja, so was Ähnliches wie eine Operation. Und da sagte plötzlich die Anästhesistin, sagen Sie mal, kenne ich Sie? Haben Sie mal Brot gebacken? Und da dachte ich, was will die denn jetzt da? Haben Sie mal Brot gebacken? Da habe ich gesagt, muss ja dann die Hobbythek gewesen sein, wo ich da drin war. Und dann hat sie da genickt und sagte, genau, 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 genau. Und ich will es abkürzen, denn beim nächsten Mal, es gibt ja nicht nur ein Auge, es gibt ja 2 Augen, als die Linse im zweiten Auge gewechselt wurde, hatte sie mir in der Tat, diese Anästhesistin, ein Brot gebacken mit dem Rezept von unserer Hobbythek aus dem Jahre 1976. Und sie hat mir bestätigt, dass sie bis heute noch mit diesem Rezept arbeitet. Ist doch ein Erfolg. Das ist in Erinnerung geblieben. Ja, hat mich sehr gefreut und das sind so Erlebnisse, wo man sich wirklich so freuen kann, dass man irgendwo etwas verändert hat und irgendwo etwas in die Welt gesetzt hat. Hobbythek, das klang jetzt so ein bisschen mit Brotbacken wie Sendung mit der Maus für Erwachsene. Ja, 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 ja. Wir haben auch noch mehr gemacht da. Wir haben eine ganze Menge da gemacht. Wir haben auch Wein gemacht. Wir haben auch Schnaps gebrannt. Also ich habe da alles mitgemacht und deshalb bin ich nachher da auch ein bisschen ausgestiegen. Alles mitgemacht, was man braucht, wenn man plötzlich auf einer Insel ausgesetzt wird und dann keine Ahnung hat. Und dann muss man solches Wissen muss man haben, um sich bei Laune zu halten. Und als Jean Pütz dann nachher anfing, Kosmetik zu machen und dachte ich, da bist du überflüssig. Und da brauchst du nicht dabei zu sein, denn das ist nicht dein Thema. Und dann bin ich abgewandert und bin zum Computer. Und der Computer hat mir dann lange Zeit viel Spaß gemacht. Ähm, wir waren Studenten in Aachen. Wir haben zwar alles geschafft und haben auch die Prüfungen gemacht, aber wir waren die minimalst Studenten, weil wir wohnten in Belgien, hatten ein richtiges großes Haus in Belgien. Wir hatten einen kleinen See, hatten 10.000 Quadratmeter Gelände, hatten einen alten VW ohne Karosserie,
sondern nur das Unterteil. Da konnten wir dann fahren und konnten dann Holz aus unserem eigenen Wald holen und so weiter und so weiter. Das heißt, die Universität haben das nicht besonders oft gesehen. Machte aber auch nichts, denn wir konnten uns da schon ganz schön durchzappen durch die ganze Sache und haben auch vieles, ja, was man heute vielleicht nicht mehr so machen kann, so bei Kerzenschein unterschrieben gekriegt, dass wir da bei einem Seminar dabei waren, wo wir vielleicht nicht unbedingt dabei waren, aber es ging alles gut über die Bühne. Heutzutage wird ja alles elektronisch erfasst, da ist das schwierig, ne? Ja, das hätten wir vielleicht auch noch gekonnt. Das elektronisch auch noch zu fingieren, denn wir waren ja relativ schnell, wir waren sehr schnell in der Elektronik und haben sehr schnell viel mit dem Lötkolben gemacht. Und das war überhaupt unser Leben. Der Lötkolben war unser Leben. Und in diesem Refugium in Belgien, wo wir da hinkamen, da gab es zwei Art Klingelleitungen und das war der elektrische Strom. Der sogenannte Klingeldraht, wie meine Umgangssprache ich sage. So ungefähr, ja, das war ungefähr der elektrische Strom. Nun haben wir da aber das so hingenommen, weil wenn wir gesagt hätten, unser Strom ist zu wenig, was hier ankommt, dann wäre jemand gekommen und sagt, ihr seid ja auch überhaupt nicht angemeldet. Oh, okay. Ja. Und so haben wir also da mit dem wenigen Strom gearbeitet und haben also unsere Wäsche gemacht, indem wir das umgestellt haben auf einen Gaserhitzer. Den haben wir über der Waschmaschine montiert und haben dann einfach vorne nachher, als es dann zum Waschen ging, so hin und her und hin und her und hin und her und hin und her, haben wir ganz einfach dann den Keilriemen, wir haben die Maschine vorne geöffnet und haben den Keilriemen umgeworfen, mit Schwung umgeworfen und dann lief der über diese Art Klingelleitung. So, Zähler gab es keinen, Abrechnung gab es keine. Okay. Und dann macht man solche Sachen. Da muss man Wilde auch sehr Zeit. gewieft sein, um das also hinzukriegen. Ja, das war in Belgien. Das war eine wunderbare Zeit. Und in diese Zeit fiel dann allerdings auch hinein, dass das Farbfernsehen nachher kam. Und wir waren Studenten und wir waren die Einzigen, die Farben bei einem kaputten Fernsehapparat wieder zurechtrücken konnten. Das heißt, es war bei mir jedes Mal, meistens jeden Abend einer oder zwei Fälle von Reparatur von Fernsehgeräten. Und da konnte man eigentlich letztendlich nachher gut von leben, weil das Farbfernsehen, obwohl es lange Zeit angekündigt war, ist nicht bei den Reparaturbetrieben angekommen. Beim Radio- und Fernsehtechniker in Bei dem den Fall. Radio- und Fernsehtechnikern, ja, ist nicht angekommen. Und ich standen dann da und konnten nichts mit anfangen. Der Apparat war kaputt, wusste nicht, wie man Farben justiert, wie man das macht und das macht und das macht. Und da hatten wir schon wieder eine neue Quelle des Überlebens. Ja, eigentlich ging es dann eher so weiter. Das ging so weiter, weil die Elektronik, die saß uns im Nacken und das liebten wir sehr, sehr, sehr. Und dann hatte ich damals auch noch eine holländische Freundin. Die holländische Freundin hatte einen Bruder gehabt. Und dieser Bruder war Elektronikus, so Bastler und so. Der wusste dass ich das auch gerne mache. Und der hat dann seiner Schwester gesagt, soll mir sagen, dass der Elektor, der Elekteur, in Holland heißt der Elekteur, das war eine Bastelzeitung für Elektronik, in Deutsch übersetzt werden soll und dass die da Leute suchen, die Deutsch können Und das haben Sie gemacht. können. Ja, und dann habe ich mich da beworben und habe da ein paar Artikel dahin geschickt, die ich vorher geschrieben habe. Hatte keine Klammer gehabt, um das zu klammern. Dann habe ich 2 Löcher reingemacht und habe einen Widerstand reingemacht und habe den Widerstand hinten gebogen und habe das so weggeschickt. Und dann hat der Chefredakteur gesagt, den nehmen wir. Der muss es sein. Ja. Ja, und dann ging das los mit der Elektronik. Und in die Elektronik kam nachher natürlich so ein bisschen der Computer so langsam dazu, so ganz langsam dazu. Nun hatten Sie natürlich keine Berührungsängste, weil Sie schon Vorerfahrung haben. Nee, weil wir vorher schon an der Universität war ich einer, der am besten in der Digitaltechnik alle Chips kannte.
Also 7400 und was weiß ich, 7413, 7446 und so weiter. Das war mir alles präsent. Und das konnte ich mit umgehen und das konnte ich auch löten und so weiter. Und das war auch ein Grund letztendlich nachher, dass ich nachher zum Fernsehen kam und dann traf ich dann den Jean Pütz. Und der Jean Pütz, der wollte eine Sendung machen, Einführung in die Digitaltechnik. Ich war damals schon beim WDR und zwar in puncto Wissenschaft war ich bei einem Dr. Siefert, den kennt man vielleicht noch so ein bisschen als älterer Mensch, kennt man den noch von der Mondlandung. Da war der große Mann da in der Mondlandung. Und da habe ich immer Kommunikationssysteme vorgestellt in Wissenschaft. Ich glaube, das hieß Wissenschaft heute, so hieß das, glaube ich. Und jedes Mal war ein Kommunikationssystem dabei, die gab es ja vielfach. Ich weiß nicht, ob jeder noch das Schappsche System kennt. Nein. Ne? Also ich bin da wahrscheinlich zu jung für. Kennen Sie nicht mehr, ne? Nee. Schappsche System, das war eine Sache, die in Frankreich bei Napoleon lief. Und das war auf den Kirchtürmen, oben waren Zeiger. Die Zeiger konnten so oder so oder so oder so oder so stehen und hatten dahinter einen Code. So wie das beim Computer ja auch ist. Ja? Und da gab es Leute, die haben die Kirche gesehen oder den Rathaus gesehen, wo das oben drauf war, und haben dann genau das nachgemacht, was sie vorgemacht haben. Und hinter denen im Rathaus, da gab es wieder eine andere Kirche, da saßen wieder andere, die haben wieder genau das gemacht, was die anderen vorgemacht haben. Und so kam eine Nachricht, zum Beispiel, es ging nachher auch von Mainz bis nach Paris, also ging rüber nach Deutschland, kam in etwa einer Stunde am Mittelmeer an. Also da in Nizza oder irgendwo. Und es ist eigentlich schon unglaublich, was da war. War natürlich Schluss, wenn Nebel war, wenn Nacht war, da konnte man keinen Balken sehen und musste gutes Wetter sein, also und so weiter. In diesen Stationen standen dann Leute drin, die im Krieg verletzt wurden, die ein Bein verloren haben. Und die haben dann in diesen Stationen dann weitergearbeitet für Napoleon, nur für die Stadt. Gut, und es gab so eine Kommunikationsstrecke auch von Koblenz bis nach Berlin, auch über diese Kirchtürme. Hat man alles vergessen heutzutage, dass sowas mal lief, bevor das Telefon erfunden wurde. Das sind schon große Dinge, die da passiert sind und die einfach verloren sind. Das ist eigentlich schade. Denn Deswegen mache ich ja die Interviews, damit praktisch das Wissen nicht verloren geht. Von den Pionieren, so wie Sie einer sind, jetzt im journalistischen Bereich zum Beispiel. Ja, okay, also ich habe sehr früh mit dem Journalismus angefangen. Das hat einen Grund. Mein Vater war Lehrer. Mein Vater, der war Ausbilder von Lehramtskandidaten. Das waren Leute, angehende Pfarrer, die nachher in der Schule Unterricht geben mussten. Die mussten ja lernen, wie sie mit den Kindern da den Religionsunterricht machen. Und da kam mal einer zu uns, die wohnten immer so 6 bis 8 Wochen bei uns auch und hatten ein Zimmerchen da gehabt bei uns. Und der war fotografisch als Hobbyist sehr, sehr vorne. Und der fand dann plötzlich in der Schule auch eine Dunkelkammer, die keiner wusste keiner was von. Und der hat mir dann alles beigebracht, wie man Bilder macht und wie man Bilder vergrößert, wie man Bilder fixiert natürlich und alles das und das so und so und so. Und da hat er mir auch beigebracht, wie man richtig fotografiert. Und ich dachte da plötzlich, du bist ja auch ein guter Fotograf. Und dann habe ich Bilder gemacht, fand die Bilder selbst sehr schön und habe die mal zur Zeitung geschickt. Das war zur Traubenlese am Rhein. Ich komme ja von der Loreley. Und dann wurden die Bilder abgedruckt. Und das Tollste war, dass danach 20 Mark kamen. Und da habe ich gedacht, das ist aber eine feine Sache hier. Ja, dann habe ich dann während der Schulzeit schon, ich habe mit 14 Jahren angefangen, für die Zeitung zu schreiben. Habe Artikel geschrieben, von denen ich heute noch Ehrfurcht habe, wie ich auf diese Ideen kam.
Und habe zum Teil auch Krach mit meinem Vater gekriegt, weil ich viel über die Schifffahrt geschrieben habe. Mein Vater war einer, der die Brücke in St. Gorshausen, ich weiß nicht, ob Sie es in St. Gorshausen kennen, ob Sie die Loreley kennen. Von der Loreley habe ich schon mal gehört, ja. Ja, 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 ja. Und da gibt es keine Brücke. Und mein Vater war so ein Brückenfetischist und ich war bei dem Mann, der die Fähre da hatte, der war ein Brückengegner. Der hat mich immer mit Material bestückt. Und da sagt mein Vater immer, hier steht wieder was in der Zeitung, ich möchte mal wissen, welcher Schmierfink das war. Und das war dann sein Sohn in dem Fall. Das war dann sein Sohn in dem Fall, hat er nie rausgekriegt. Hat er nie rausgekriegt. Na gut, okay. Dieses hat mich nie verlassen, weil ich wusste jetzt, wie man mit Journalismus so ein bisschen umgeht und mit dem Heimatjournalismus. Habe viel geschrieben, sehr viel geschrieben. Habe nachher als Schüler in der Untersekunda, wenn man das heute noch weiß, was das ist, habe ich ein Fixum gehabt von 250 Mark. Und das war so 1957, da muss man sich mal vorstellen. Ein Ingenieur hat vielleicht 400 verdient. So viel habe ich da heruntergeschrieben und es ging mir da sehr, sehr gut und ich habe das auch nie verlassen. Ich habe auch nie diesen Journalismus, den ich da einmal angepackt hatte. Als ich nach Aachen dann nachher zum Studieren ging, habe ich da schon wieder sowas gemacht und habe dann mit einem anderen Kumpel zusammen, haben wir nachts da gesessen und haben Polizeifunk abgehört und wenn es dann gerappelt hat und mit Personenschaden, dann sind wir rausgefahren. Ich hatte mein kleines Auto, das war ein Prinz 3, hatte ich hinten einen Vergrößerungsapparat drinstehen und hatte Vorhänge drin, die konnte ich zuziehen und konnte daraus eine Dunkelkammer machen. So, und wir waren natürlich da schneller als alle anderen Journalisten. Es ist nicht mehr so, damals nicht so gewesen mit dem Smartphone, da einfach mal Klick zu machen. Und dann ging es dann in Aachen, ging es dann natürlich schon los, dass wir da komische Sachen studierten, dass wir da Röhrentechnik hatten, obwohl wir natürlich alle wussten, mit den Röhren geht es nicht weiter. Wir haben dann erfahren von dem Professor, dass man, wenn man da ins Weltall fliegt, dass man bei den Röhren ja das Glas drumherum wegnehmen kann, weil man ist ja im Vakuum und die Röhren können ja ohne Glas da arbeiten. Alles ziemlicher Blödsinn, was da war, weil man wusste, das ist sowieso bald vorbei. Dann 69, Ende des Studiums so ungefähr, kam ja dann auch die Mondfahrt. Und da wissen wir ja alle, dass bei der Mondfahrt ein Computer weniger als C64 Genau, ja. dabei war. Und zum Teil war der Computer ja noch handgefädelt. Und das ist schon unglaublich, dass man mit so wenig Computerleistung überhaupt so weit gekommen ist. Viele Leute bezweifeln es, dass sie überhaupt da oben waren, aber das ist Quatsch. Das ist Quatsch. Denn dann muss man nur sagen, dass da oben ein Array steht mit Spiegeln, was ausgesetzt wurde. Und dann kann man von der Erde aus diese Spiegel als Reflex nehmen, als Reflektoren nehmen, kann Wellen drauf senden und diese Wellen wieder zurück empfangen. Und wenn die da nicht da gewesen wären, wäre dieser Spiegel da auch nicht da. Und da könnte man auch hier unten nichts empfangen. Also das sind diese Verschwörungstheorien, die muss man einfach sagen, das ist schon Blödsinn. Es war jetzt, vor kurzem war noch einmal die Originalnacht im Fernsehen bei Alpha. Ich bin wach geworden, habe da was gehört und habe gedacht, boah, da bin ich dabei geblieben bis morgens um 5 Uhr, weil wir 69, als das Ganze live stattfand, lange gewartet haben, bis einer ausstieg und als es soweit war, waren wir besoffen. Waren wir einfach besoffen und sind dann eingeschlafen und am nächsten Morgen sind die alles ausgestiegen. Okay. So. Und jetzt diese Nacht, jetzt vor kurzem, da habe ich gesehen, was ich damals verpasst habe. War schon toll. Ja, jetzt sind wir, wo sind wir jetzt? Sind wir schon beim Computer? Nee, noch nicht. Wobei man muss ja sagen, Röhrentechnik ist ja momentan wieder so ein bisschen in. Man kann ja heutzutage zum Beispiel sogar eine Soundkarte kaufen mit Röhren drauf für mehrere tausend Euro. Ja, klar, das ist eben Retro. Gibt es viele Retro-Sachen, die einfach im Grunde genommen Rückschritte sind, aber eben ein bisschen das Gefühl von vielen Leuten ein bisschen kitzeln.
Mich freut das auch, sowas. Also, aber ich kaufe mir keine Soundkarte mit Röhren. Das brauche ich nicht. Und wir haben ja dann, als wir in den 80er Jahren angefangen haben mit dem Computerclub, da war ja sowas völlig, eigentlich völlig unsinnig. Weil man wusste ja, es wird hier gar keiner zuschauen. Es erwartet ja keiner, dass sowas kommt. Aber wir waren schon so weit, weil damals gab es schon den Basic Code. Und der Basic Code war eine Sache, die wir benutzt haben, um Informationen über das Fernsehen auszustrahlen. Und in diesem Basic Code konnten wir ausstrahlen, ohne dass einer gemerkt hat: Hallo, liebe Computerfreunde, wenn euch das jetzt gefallen hat, dann schreibt uns viel Post, damit wir mit einer Kiste durch den WDR laufen können und können sagen, hier, das ist alles angekommen auf die Sendung. Und in der Tat hat das funktioniert. Ja, manchmal muss man mit diesen Tricks arbeiten. Ja, man muss dazu sagen, Basic hat vor wenigen Jahren das 50. gefeiert, das 50. Bestehen von Ja, Basic. ja, aber nicht nun, wir hatten ja ein spezielles Basic. Wir hatten ja einen Basic Code. Das war ja ein spezielles Basic. Und zwar war das ganz einfach für Leute, die damals programmiert haben. Es war einfach so geschickt gewählt, dass wir einmal ausgestrahlt haben. Man konnte das auf den Datenrekorder aufzeichnen. So, jetzt gab es aber damals schon verschiedene Computer. Und ein Beispiel zum Löschen des Bildschirms hat er eine CLS Clear Screen gemacht. Und der zweite hat Print Character String von so und so viel gemacht. So. Das war alles nicht kompatibel. Und das Kompatible haben wir gemacht, indem wir einfach gesagt haben, jetzt kommt die Sache für den C64 oder sowas. Und da stand da drin GoSub 100. Und in 100 stand die Routine drin für Löschen. Einmal stand dann da drin, für den anderen stand da drin CLS, Return. Und dann hat er den Bildschirm gelöscht und bei dem anderen stand drin Print Character String von, ich weiß nicht mehr, was es war, 12 oder 14 oder sowas. Da hat er auch gelöscht bei dem anderen Computer und das war das Raffinierte dabei. Und das hat auch ganz schön lange gehalten, weil wir da einfach Programme ausstrahlen konnten. Das waren zum Teil, war das ja so ein Programm wie der ewige Kalender oder so etwas, in Basic geschrieben. Man hatte dann etwas. Man hat das ja alles auch abgetippt, was nachher da ankam. Wir hatten auch noch kein BTX, wo wir da was übertragen konnten. Wir hatten auch noch kein Internet, wo wir da was übertragen konnten. Wir haben es über unser eigenes Medium gemacht. Und das ist bin ich eigentlich heute noch stolz drauf, dass wir das so hingekriegt haben. Und ich glaube, viele denken auch noch daran, dass sie da mitgemacht haben. Denn man muss ja überlegen, dass der Computer war ja nicht so einfach einzusteigen, wenn man auf dem Lande wohnt. Man konnte ja nicht mal zum Computerladen gehen, da irgendwo links oder rechts oder hinten um die Ecke. Man konnte sich vielleicht so ein Ding besorgen und dann war man wieder alleine. Dann gab es da in dem Dorf, wo man wohnte, gab es keinen, mit dem man was machen konnte. Und da musste man warten, dass da sonntags oder wenn von uns eine Sendung kam, dass da was ausgestrahlt wurde. Und da kam was Neues aufs Land, ohne dass man in die Stadt fuhr. Und dann konnte man sich mit dem ewigen Kalender beschäftigen. Das hat natürlich auch nicht alle Zeit lang gereicht. Irgendwann musste das auch verbessert werden. Aber es haben wir ja auch zum Teil haben wir das geschafft. Und es war so, dass sich das keiner vorstellen konnte, was manche Leute zu Hause machen, um an die Informationen ranzukommen. Ja gut, okay, sind die im dicken Job wahrscheinlich drin auch teilweise. Und das sind Leute, die durch uns animiert wurden. Wir haben dann ja auch einen Computerclub gemacht. Da hatten wir über 60.000 Mitglieder. Es gab so Kärtchen, so kleine Kärtchen hießen da. Und wenn wir über die CeBIT nachher gegangen sind, erst in den 70er Jahren oder so, da kamen immer von den Vorstandsetagen, von oben, von den Ständen,
manche runtergesaust im blauen Anzug, haben das Portemonnaie geöffnet, haben die Karte rausgeholt und haben die uns vor die Augen gehalten. Hier, gucken mal, 3782. Es war schon toll, also ich muss schon sagen, das war schon toll. Das hat auch Spaß gemacht. Das hat wirklich wiederum Spaß gemacht, da weiterzumachen. Wie haben Sie denn die Sendung überhaupt finanziert? Das ist denn, soweit ich weiß, gab es ja damals noch keine GEZ oder so, ne? Die Natürlich kam war doch erst, die kam ja nicht nein, erst Ende der 70er, so 76? nein, die GEZ war von Anfang an dabei. Okay. Das Geld war, das Geld war da, als wir den Computerclub am Anfang gemacht haben. Da war, gut, okay, da haben wir ja zum Teil gesendet außerhalb des Programms. Ah, Also okay. das Programm begann um 16 Uhr, das normale Programm, und wir mussten um 15:30 Uhr senden. So. Da musste ich jede Sendung anrufen, irgendwo, wo ich den Fernsehdirektor erwischt habe. Einmal war das in der Schweiz, da war der im Hotel und sagte, ja, dann machen Sie doch einfach, dann machen Sie doch einfach. Ja, und so haben wir uns dann so langsam da hochgeboxt und irgendwann hatten wir doch da Resonanz gehabt. Und dann hat man gesagt, so, jetzt ist der Computerclub, ist jetzt eine Sendung. Also mussten Sie schon dafür kämpfen. Wir mussten dafür kämpfen. Ich kann Ihnen da ein paar Beispiele erzählen. Also, da sagen Sie, um Gottes Willen. Ja. Also, wir kamen da an und haben eine Sendung gemacht und den Nachspann für eine Sendung. Der musste man zum Grafiker gehen. Und der Grafiker, der hat jeden Namen Wolfgang W-O-L-F mit einem Buchstaben, mit so einem Klebebuchstaben gemacht. Und das fanden wir blöd, weil wir hatten ja einen Computer. Und da hat der Computer, mein Kollege, hat dann ein Programm geschrieben, da haben wir einfach Tap, Tastatur, Wolfgang Dingenskirchen und so und so und so und so. Und dann haben wir drauf gedrückt und dann ist er abgelaufen. Dann haben wir den abgefilmt, da hatten wir einen Nachspann. So. Die normalen Nachspann haben 300 Mark gekostet. Und der hat so gut wie nichts gekostet. Und dann habe ich dem Kollegen was überwiesen für die Erstellung des Programmes. Und das war, ich glaube, 200 Mark. Und dann wurde ich angerufen von der Honorar- und Lizenzabteilung, die sagte, ja, was hat er denn gemacht? Wir haben doch nur 2 Programme, das erste und das dritte. Wieso hat der ein Computerprogramm geschrieben? Wofür? Gibt es doch gar nicht. Wieso haben Sie das bezahlt? Das muss man sich vorstellen. Das war also die Denkweise war noch so, ja, man wusste von nichts. Ja, und dann ging es immer weiter, es ging dann nachher immer weiter bis zur Folge 400, das war dann die letzte. Aber das ist schon eine Menge Zeugs, wenn man 400 Sendungen im Fernsehen macht, in einem gewissen Abstand. Aber da müssen Sie so ein bisschen wie vom Mond vollkommen sein, wenn selbst beim Fernsehen noch so rückständig gearbeitet worden ist, obwohl eigentlich die moderne Technik, die Computer schon da sind. Es war so, dass die Bundesrepublik hatte Probleme mit der Digitalisierung, mit dem Digitalen. Das war so, nicht nur der WDR, nicht nur der WDR. Ich war als Student, war ich auch so eine Art Feuerwehrfigur, die immer eingesetzt wurde in den Sommerpausen, wenn die Ferien waren. Ich war bei Kaiser Aluminium in Koblenz und die haben so Aluminiumprofile gemacht. Und die haben die dann immer so abgeschnitten auf 50 cm, 50 cm, gab da Fenster nachher da draus. Und ich musste nach Frankreich fahren in eine Fabrik, die das auch gemacht hat. Und da war die Umstellung in die Digitaltechnik kurz vorher gewesen. Und die haben dann angerufen, sie können nicht mehr arbeiten, weil das kaputt ist. Da fuhr ich dahin und mit dem Flugzeug zuerst nach Paris und dann mit dem Leihwagen aufs Land. Habe da festgestellt, dass die 0,0 einstehen hatten. Das ist klar, da hat immer der Schneiderapparat hat immer 0,0,0,0 immer auf derselben Stelle abgeschnitten. Die waren nicht in der Lage dazu, das digital umzusetzen auf ihre, was weiß ich, ob sie 68 cm haben wollten oder 70 cm, je nachdem, wie groß das Fenster werden sollte. Die waren nicht in der Lage, das zu kapieren. Und das war die große Problematik des Umstellens in die Digitaltechnik. Und deshalb haben wir ja auch, der Jean Pütz und ich, haben wir auch die Digitaltechnik in 12 Folgen
als Lehrfolgen gemacht. Das war ganz, ganz komisch. Das äh, ging an so vielen Leuten vorbei, die nichts davon verstanden haben. Und das ging erst so langsam, kam der Computer erst nach vorne. Und der Computer war immer so gesehen, als müsste man einen weißen Kittel anziehen. Also müsste man im Labor sein, also quasi so bei IBM im Großrechenlabor, als müsste man da so einer sein. Und so ein kleiner Kerl daheim im Wohnzimmer, der sagt, ich habe einen Computer, das war ja nichts, das war irgendwie was. Ja, der hat gesponnen. Genau, so Was? ein Hochrangiger von IBM hat mal gesagt, es gibt vielleicht Bedarf für 3 Computer in der Welt. Es gab auch einen, der hat gesagt, es gibt Platz für einen Computer, mehr brauchen wir nicht. Der war von Digital Electric. Ja, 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 ja. Man konnte sich das nicht vorstellen, dass der Computer einmal Teil des normalen Gehirns ist. Aber Sie waren da schon visionärer drauf. Ob wir visionär waren, wissen wir nicht. Weiß ich gar nicht, ob ich da visionär war. Aber nun steckte einmal ein Studium dahinter. Zweite war, wir haben auf der Hochschule in Aachen, ich habe zwar keinen Kurs gemacht in Computer, aber wir waren am Wochenende immer im Rechenzentrum und haben da gespielt Mondlandung. Und das Mondlandung, das ging noch damals alles noch mit Xen. Da gab es keine Grafik. Gab nur Und wenn man, Zeichensatz, ja. ja, und wenn man dann gelandet ist, dann hieß es dann, sie landeten 250 Meter unter der Mondoberfläche. Aber, Vorsicht, es gab damals schon so eine Art McDonalds-Bude auf dem Mond. Nur da ist man dran vorbeigesegelt und ist ab in die Erde, in die Monderde eingedrungen und war 250 Meter tief gelandet. Die Landung war wieder nicht sehr gut. Ja. Aber es hat uns Spaß gemacht. Wir haben da sehr viel Spaß gehabt. Und das war so primitiv im Grunde genommen, das kann man eigentlich gar nicht glauben, dass da fast erwachsene Menschen Spaß dran hatten. So ist ja auch Tetris entstanden. Ja, Tetris, ja, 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 Um ja, ja. Computer zu testen, ja. Um Computerhardware zu testen in Russland. Ja, Und mit Zeichensatz sind dann diese Formeln entstanden. ja, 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 ja. Ich bin dann zum Computer geraten, weil ich ein Faulenzer war. Ich habe also da keine Computersachen da mitgemacht an der TH, weil das waren keine Pflichtfächer. Das waren Wahlfächer und musste man ja nicht unbedingt haben. Als ich bei einem Kumpel vorbeikam und der hatte so ein Ding gehabt, der hatte damals ein TRS 80. Und da war auf dem Bildschirm, stand darauf, Hallo Wolfgang, ich begrüße dich. Das ging immer so als Schleife lief das da Ganze. Und da habe ich gesagt, wie hast du das denn gemacht? Wie hast du das denn gemacht? Und da war es bei mir passiert. Da wollte ich auch so ein Ding haben. So. Und dann habe ich nachher ungefähr ein halbes Jahr lang bin ich abgestiegen in eine andere Welt. Ich habe gemerkt, du hast ja auf der Hochschule eigentlich gar nicht so viel gelernt. Denn als ich eine Uhr machen wollte, die rund ist und mit Sinus und Cosinus daraus arbeiten musste, habe ich festgestellt, ja, so ganz hast du das ja nicht verstanden. Und da fing ich da an, all diese Sachen, diese arithmetischen Sachen und so weiter, alles nochmal nachzudenken und habe dann gelernt, Sinus und Cosinus anders zu sehen. Und ich kann das bis heute noch. Ich könnte bis heute noch eine Uhr, könnte ich bis heute noch rund machen mit Sinus und Cosinus. Damals hat man das abgelesen von irgendwelchen gelernten Dingen und man hat festgestellt, dass so richtig hast du das gar nicht kapiert. Und ich bin froh, dass ich da ein halbes Jahr lang umgedacht habe. Ja, das waren alles Zeiten, jetzt sind wir noch gar nicht weitergekommen. Wir sind noch ziemlich weit vorne. Wir sind noch am Anfang Ihrer Geschichte, ja. Ja, wir sind am Sie haben Anfang. viel erlebt. Ja, das war auch schön so. Das war auch wirklich schön so. Und naja, nachher ging es dann ja weiter, als dann die Computer nun wirklich kamen. Es gab ja eigentlich jede Woche nachher, irgend so einen Computer gab es jede Woche. Ob der nun Mikroprozessor hieß oder ob das Color Genie nachher war.
der dann auch Farbe richtig konnte, ob das dann irgendwas anderes war. Es gab jede Menge Versuche, die Menschen einzubinden. Und da war eben nachher, war Commodore war dann der Sieger von der ganzen Sache und Atari war nicht viel schlechter. Obwohl dann nachher Atari sich so ein bisschen herausgespielt hat als Musikcomputer und der Commodore, der VC64, war ja auch ein Phänomen. Das war ja wirklich ein Phänomen, wie der plötzlich da überall herumtanzte. Und es gab ja auch so kleine Computermessen. Und da gab es dann gleich in Dortmund zum Beispiel, da gab es gleich, konnte man so Computer bei Wobis, der hat die dann da verschleudert und die waren zum Teil kaputt. Und man konnte dann hinten am hinteren Teil von der Messe, da saß da einer, der hat die alle repariert. Und man ging dann wieder mit so einem C64 nach Hause, der repariert war. Und das war fast eine afrikanische Messe, wo in Afrika tragen die Leute ja alles auf dem Kopf. Also ich habe da so viele Leute aus der Halle rausgehen sehen, die eine Kiste auf dem Kopf hatten, weil da ein Drucker drin war oder da war eben eine C64 mit allen Dingern drin. Es war eine wahnsinnig interessante Welt, die da passiert ist und da waren wir mittendrin. Und das hat uns auch gefallen und wir haben auch ein bisschen dazu beigetragen, dass das, Wollte ich gerade sagen. dass das immer so weitergeht. Dass das, ja. Und wir haben immer mehr Leute kennengelernt, die schon sehr viel weiter waren als wir eigentlich. Die schon Spezialitäten gemacht haben mit dem Computer, von dem man eigentlich, die haben dann plötzlich so Abrechnungssysteme programmiert, die haben Dinge gemacht, die nachher irgendwo in die professionelle Computerei gegangen sind. Es gab damals noch, um nochmal zurückzukommen zu dem Wissen, was draußen da war, das habe ich selbst erlebt, was man mir erzählt hat. Es gab damals Leute, die haben wie hießen die nochmal, die Leute, die privat Programme geschrieben haben, zum Beispiel so Textprogramme auch geschrieben haben. Und die haben dann Reklamationen gehabt und dann haben die telefoniert und dann haben die gesagt, dann machen Sie mal eine Kopie davon, von der Software, die nicht funktionieren sollte. Und dann sind die zum Kopierapparat gegangen und haben von der Diskette eine Kopie gemacht und haben die Kopie geschickt. Ja. Also soweit zu dem Wissen von den Leuten, die mit dem Computer umgehen mussten nachher, aber weit, weit weg waren von irgendwelchen Knowledge, was sie ja auch gar nicht erlebt haben. Wir haben in der Schule nichts gehört davon. Das kann man gar nicht böse sein darüber. So langsam musste jeder sich selbst was zusammensuchen. Und zum Teil gehörten wir dazu, wo man sich was zusammensuchen konnte. Und, aber es dauerte lange. Es dauerte lange, bis so ein bisschen Knowledge in die Gesellschaft kam. Naja, viele Errungenschaften sind ja auch entstanden durch Hobbyaktivitäten. Zum Beispiel der erste Flugsimulator, Flight Simulator, wo ja dann der Flight Simulator 2 rausgekommen ist. Ja. Erstmal für den Apple II und dann später für den C64. Ist ja dadurch entstanden, dass Bruce Ardwick, der das programmiert hatte, damals an Universitäten über Aerodynamik und so weiter Kurse gehalten hat und die Leute waren so interessiert daran, dass er sich gedacht hat, mit den Heimcomputern könnte man das doch vielleicht als Softwareprodukt umsetzen. Ja. Und dann haben viele Leute aus Hobby Programmieren gelernt. Das war damals eigentlich eine Selbstverständlichkeit, wenn man was Produktives mit dem Computer machen wollte, dass man Assembler gelernt hat. Ne? Ja, es gab ja auch dann nachher die Robotik, die ja auch schon angefangen hat. Ja. Also unser Robotikteil, eins ist ja das bekannteste wohl von allem, als wir dann die Eier gebraten haben. Das habe ich gesehen, sehr lustig.
Ja, und haben erstens einmal eine Steuerung gemacht, die über den Bildschirm mit LEDs gemacht wurde, wo wir zeigen wollten, man kann auch den Bildschirm benutzen, um als Steuerung für 8-Bit-Sachen und so weiter. Wir haben da auch einmal haben wir die auch benutzt, um was zu drucken. Das hat fürchterlich lange gedauert, bis da was durch war. Aber war ja egal. So, und da haben wir da mit LEDs, also mit LEDs, nicht mit LDRs, mit lichtempfindlichen Elementen, die haben wir vorne draufgeklebt auf den Bildschirm. Und das war dann jeweils ein Bit. Und das eine Bit haben wir vorne abgegriffen, haben das dann zum Kabel geführt und hatten dann eine Verbindung, eine richtige Verbindung, eine 8-Bit-Verbindung, haben damit den Roboter gesteuert. Und der Roboter hat dann Eier in die Pfanne geworfen, ein bisschen brutal das Ganze. Und wir standen daneben und haben uns kaputt gelacht. So, es war Wahnsinn. Wie kleine Kinder haben wir da gesehen. Und zum Schluss, das war der Tollste, hat ein Salzfass geholt und hat das Salzfass über die Eier und hat geschüttelt damit und das Salzfass fiel in die Pfanne mit hinein. Und wir waren sowas von verrückt, obwohl wir eigentlich selbst wirklich verrückt waren. Ja, aber wir hatten einen solchen Spaß gehabt. Und dieser Spaß, der hat uns immer weitergebracht. Das musste Spaß machen und das hat Spaß gemacht. Sonst, wenn das alles negativ gewesen wäre, hätten wir das nicht lange mitgemacht. Aber die Kollegen teilweise im Fernsehen, die haben schon gedacht, die sind etwas verrückt, etwas sonderbar. Es gibt zum Beispiel einen Ausschnitt von Im Brennpunkt, wo sie eine Präsentation gemacht haben mit Akustikkopplern. Da ging es darum, Hacken, um das Thema Hacken. Und der Hans-Jürgen, der das praktisch moderiert hat, der hat eher so ein bisschen abfallend geklungen. Der Hans-Jürgen Rosenbauer, schätze ich, oder? Genau, Ja, genau der. ja, jo, der war sowieso der war ja auch mein Chef. Und der war ja sowieso nicht der Freund von uns. Das hat man direkt gemerkt bei der Der Anmoderation. hatte auch keine Ahnung. Ja, damit mussten wir aber leben. Naja, gut, okay, jetzt kann man es ja sagen. Und ich glaube auch nicht, dass der Rosenbauer heute ein großer Computer-Fan ist. Wobei er ja eigentlich nicht viel älter ist als sie. Ist ja eigentlich ihre Generation, ne? Ja, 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 ja. Ja, ja, Naja, aber ich meine, so ähnliche Sache habe ich jetzt gerade in der neuen Sendung da gemacht, die ich mache, da bei Heinz Schmitz. Ähm, ähm, Da haben wir wieder einen Akustikkoppler. Ich habe noch einen, den habe ich in England gekauft. Ein wahnsinniges Gerät, was keiner vorher gesehen hat, der keinen Computerclub gesehen hat. Hatte ich ihn auch schon mal mitgehabt, den habe ich jetzt wieder mitgehabt. Und wir haben uns da mal in 10 Minuten unterhalten, wie das damals eigentlich war. mit dem BTX, ne? Das BTX kam noch später. Das BTX kam ja noch später. Das BTX, das kam so 83, wurde das BTX eingeführt. 1983. Da waren wir schon aktiv gewesen, aber dann sind wir ja voll auf das BTX eingestiegen. So, und da musste man ja auch, das ging ja auch nicht so einfach mit diesem BTX. Da musste man ja entweder eine DPT-03 haben, so hieß sie damals, toll, dass mir das noch aus dem Kopf rauskommt. Und das war ja nun die Verbindung zu BTX. Und BTX wurde bundesweit 83 eröffnet. Wir haben allerdings schon, glaube ich, 3 Jahre vorher konnten wir schon damit bei den Tests mitmachen und konnten das schon alles ausprobieren. Und das war also für Leute, die das vielleicht heute auch nicht mehr verstehen, die haben es damals nicht verstanden. Die verstehen auch heute nicht, wenn ich sage, das war 1200 baut und 75. Da sagen die, was, 1200 Also ich kenne das noch, Was ist das denn? 1200-75. Wir haben gleich gemeckert und haben gesagt, 75 ist, wenn wir da rausgehen. Das heißt, wir haben nichts zu sagen. Und 1200 ist das, was reinkommt. Also die wollen gar nicht wissen, was wir sagen wollen. Naja, gut, das haben wir alles diskutiert und das ging ja auch alles. Das ging ja damals noch, muss man sagen, das ging ja noch mit einer Telefoneinheit. Ich glaube, war die 20 Minuten.
ich glaube, 20 Minuten für 18 Pfennig oder so. Irgend sowas war da. Das war also schon ganz gut und so weiter. Und die Berliner sind ja nachher noch lange mit der einen Einheit, die haben ja wochenlang mit einer Einheit BTX gemacht. Und das war alles schon ganz gut und so weiter. Nur dieses BTX hatte den Nachteil gehabt, dass es vom Staat initiiert war. Es war eine Staatskommunikation. Und da gab es eigentlich eine Norm. Und diese Norm blieb die Norm. Und drumherum die Computer, die sind dann von CGA auf VGA und SVGA und was weiß ich, alle hochmarschiert. Und sie haben die Prozessoren erhöht und erhöht und erhöht und erhöht. Und das BTX blieb irgendwo staatlich zementiert, irgendwo da rumstehen und konnte da einfach nicht mehr mithalten. Und dieses BTX war aber, naja, es war der Vorläufer vom Internet. Es war der Vorläufer vom Internet. Man konnte viel damit machen, es wurde wenig damit gemacht. Die Firma Apple hatte über Jahre hinweg eine schwarze Seite, wo unten Apple stand. Sonst nichts, weil keiner hat sich eigentlich getraut, in den Bildschirmtext irgendwie einzusteigen. Und zu sagen, das ist ein neues, ja, bis auf die Sexseiten. Die haben dann auch wieder da relativ schnell auch, glaube ich, gutes Geld verdient, weil das war alles neu und das war alles interessant und so weiter und so fort. Man könnte das ganze Spam, mit dem wir heute haben, also bei mir ist nur noch 10% der E-Mails, die ich lesen will, maximal, könnte man mit der Idee, die Bildschirmtext hatte, die Nachricht kostete 10 Pfennige. Von dem Konzept habe ich schon oft gelesen, ja. Ja, so. Das wäre eine Nummer gewesen, wo der Spam gar nicht aufgekommen wäre. Denn ob ich 1 Million E-Mails verschicke für 10 Pfennig pro E-Mail, das überlege ich mir, ob ich das mache. Und es waren so einige Sachen drin, die, es war eigentlich schon eine E-Mail, die ich da verschicken konnte. Und es war auch billiger als das Porto. Viele Leute wissen ja gar nicht, dass E-Mail lange vor dem Internet existiert hat. Nee. Vor dem Internet. Ja, was ist denn Internet? Wann ist das Internet denn entstanden? Was ist das? Wann ist denn Internet? Also okay, also ich habe in den 80er Jahren schon E-Mail gemacht. So, und das ging über das ARPANET. Das war also wie das ARPANET entstanden ist, das war ja 1957 sowas. Da ging das ja schon los. Und da hat man versucht, weil man ja in der Zeit war, wo man Angst hatte, dass die Russen mittlerweile Raketen haben, wo die Amerika mit zusammenbomben konnten. Und da hat man gesagt, es geht nicht, dass wir Informationen haben. Die sind in New York und die sind in San Francisco und die sind da und da und da. Die müssen überall zurückholbar sein. Denn wenn eine Rakete in New York irgendwas trifft und macht alles kaputt, dann muss man das wieder zusammenbauen können aus San Francisco und aus Detroit und aus Dingsbums und aus Texas und so weiter, aus diesen Rechenzentren, die wir auch haben, wo das alles verteilt ist. Das war ja die große Idee. Das war eine reine militärische Idee. So. Und aus dieser Idee ist ja dann nachher dieses ARPANET geworden und dieses ARPANET wurde nachher über IBM und so weiter, wurde das zum studentischen Netz. Und das hat man genutzt und wir waren auch dabei und da war nicht müller.dingsbums.de, sondern war 15.367 98 72, da war so irgendwas die Adresse dann dabei. Ne? Aber es war so und es ging dann in den 80er Jahren, war es universitär und militärisch, natürlich immer noch militärisch, aber auch für die Universitäten. Und es ging dann erst so, wann ging das so los? So 90, Anfang 90.
ging das los. Also das erste Mal, wo ich davon gehört habe, war so 95, muss ich gestehen. Aha, ja, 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 gut, okay. Also 80er Jahre war das eine studentische Aktion. Das war eine wissenschaftliche Aktion, eine Hochschulaktion, dass man da etwas mitteilen konnte an andere. Das war fürchterlich kompliziert. Es war nicht so, wie wir es heute kennen. Und dann 94, ja, 94, 95. Ich war, glaube ich, einer der wenigen, die mitgekriegt haben, wie da eine Audioübertragung über den Teich stattfand. Und zwar war der Präsident Clinton, der ja so eine Affäre hatte mit der Frau Lewinsky. Oh ja. Der wurde gerichtlich verhört. Das ging übers Internet. Das muss man sich überlegen. Ich habe es einfach damals nicht verstanden. Das war so 94 oder 95 oder sowas. Und der wurde gefragt, how did you greet Miss Lewinsky? Also, wie haben Sie Frau Lewinsky gegrüßt? Haben Sie die Hand gehoben und haben gesagt, hallo? Haben Sie ein Küsschen gegeben? Oder wie haben Sie Frau Lewinsky, ich habe gedacht, du spinnst doch hier. Der Präsident der amerikanischen, es ist ja fast noch schlimmer als mit dem Trump heute, der wird da so gefragt und das geht über die Welt hinaus. Gott sei Dank wir haben es nicht viel gehört. Kann man das sagen. Das war also schon eine komische Sache. Ja, und dann ging es relativ schnell, ging es dann bergauf. Der WDR hatte einen Internetzugang auf der anderen Seite des Rheins. Da war nicht viel, das waren noch vielleicht beim ganzen WDR vielleicht 3 Leute, die da was gemacht haben. Und dann, wir hatten ja damals, als erster hatten wir auch eine Mailbox gehabt. Die Mailbox ist ja der Vorgänger auch der privaten Kommunikation ohne Internet, sondern es ging ja rein über Telefon. Sogenannte BBSen, ne? Ja, ja, und wir hatten eine der ersten, hieß ComCom, der Kommunikationscomputer vom WDR Computer Club. Dieser ComCom, der hat ja nachher 19 Millionen Anrufe gehabt oder so, irgendwas. Das war ja 19 Millionen, ist heute gar nichts. Das passiert in einer Nacht irgendwo. Nur das war bei uns, wir hatten nur 2 Telefonnummern. Da konnte einer rein und konnte sich mit dem anderen unterhalten per Tastatur. Der konnte gar nicht mit dem reden, sondern ging nur per Tastatur. Und ja, wenn ich daran denke, was da alles passierte. Und man konnte dort auch ein Fach aufmachen und da hat einer was reingeschrieben, und zwar aus einem Artikel aus der Zeit über Softwareklau. Und der hat das abgeschrieben, diesen Artikel, und hat den bei uns in den ComCom reingesteckt und andere konnten den lesen. Ja. Daraufhin habe ich irgendwann einen Brief gekriegt und da kam eine Rechnung von einem Rechtsanwalt, der Autor von diesem Artikel in der Zeit war. Und der hat festgestellt, dass dieser Artikel bei uns, beim WDR, in unserem ComCom drin war und hat das mit dem Akustikkoppler rausgeholt und hat 45 Minuten gebraucht für diesen Artikel zu Hause. Und das war für ihn eine Sendung des WDR. Und hat dann den Honorarrahmen des WDRs genommen für Hörfunksendungen und hat festgestellt, dass es 1.500 Mark kostet. So eine Art Abmahnung praktisch. Und die 1.500 Mark, weil er 45 Minuten gebraucht hat, war das eine Sendung von 45 Minuten und eine Sendung von 45 Minuten Hörfunk bedeutet 1.500 Mark. So, die wollte ich selbst nicht bezahlen, sondern ich ging dann zu unserem Justizariat und habe gesagt, hier, das ist eine Rechnung.
sagt der Justiziar, der war zufälligerweise selbst da, und sagt, ja, was haben Sie denn da gemacht? Das kann ich mir gar nicht vorstellen, was Sie da gemacht haben. Was haben Sie denn gemacht? Was haben Sie denn da falsch gemacht? Wieso kann der denn sowas als Rechnung stellen da? Was haben Sie dem denn geschickt? Sag ich habe dem gar nichts geschickt, der hat sich das selbst rausgeholt. Ja, kann ich mir nicht vorstellen, ich weiß es nicht. Gut, er hat einen Termin gemacht, dann kam er zu mir in die Redaktion und wollte sehen, wie das eigentlich ist mit so einer Mailbox. Und hat den Datenschutzbeauftragten vom WDR dabei gehabt. Ja. Dann habe ich gesagt, ich zeige Ihnen jetzt mal, was man mit so einer Mailbox macht. Ich gehe jetzt mal rüber auf die andere Rheinseite in eine Mailbox rein. Von hier aus, von den Tastaturen hier, von meiner Tastatur. Melde mich da an und dann werde ich mal gucken, ob da einer da ist und so weiter. Dann bin ich da rüber und er hat da geguckt und geguckt. Und da drüben waren zwei, die haben sich gestritten. Da hat der eine gesagt, das ist doch ein geklautes Programm. Da irgendwo, ich weiß nicht mehr genau, was es war. Da hat er gesagt, so etwas, Herr Back, so etwas darf nicht auf WDR-Bildschirmen zu sehen sein. Wo sich Leute streiten. Er hat überhaupt nicht kapiert, dass ich woanders war. Ja, das ist schon eine interessante Zeit. Er hat das nicht kapiert. So und so weiter und so weiter. Und dann ging es weiter. Und dann habe ich einen Brief gekriegt, dass ich dafür sorgen muss, dass ich eigentlich immer da bin, wenn diese Mailbox läuft. Was ja utopisch ist. Ja, das sollte ja genau das Gegenteil sein. Das soll ja auch nachts laufen. Ja, das haben die alles nicht kapiert. Und dass ich immer im Büro bin, wenn die Putzfrau bei mir putzt. Da. Und dann habe ich noch einen Brief gekriegt, dass ich die Diskette, das war damals noch eine 8 Zoll Diskette, dass ich die Diskette immer rauszunehmen habe, wenn ich das Büro verlasse. Und dann kam das Allerdollste dann von einem Bürohändler, der in der Nähe war vom WDR. Der hat mir dann Prospekte gebracht über Tresore. Und hat mir einen Prospekt gebracht, wo ich mir einen Tresor aussuchen sollte. Wo die Diskette einzuschließen, oder wie? Diskette einzuschließen. Boah, okay. Ja. Das ist ja Wahnsinn. Ja. Das sind jetzt Aussagen, die weiß nicht jeder. Also da haben sie wirklich ein bisschen was da jetzt so an Hintergrund und so weiter. Diesen Safe habe ich mein Leben weiter beim WDR geführt und da waren immer 2 Flaschen Champagner drin, aber keine Diskette. Das war 1983, 84. So, das war der Justiziar, der bei mir war. Das ist einer der höchsten Leute vom WDR. Der steht ganz oben im Direktorium. Der wusste von nichts. Hatte überhaupt keine Ahnung. Er wusste gar nichts. Der Datenschutzbeauftragte, der eigentlich Daten schützen sollte, wusste genauso wenig. Und dann haben die sich überlegt, der braucht ein Tresor. Auf jeden Fall, es war eigentlich katastrophal, was da passierte. Und naja, gut, wir haben das nachher. Und durch PTX brauchten wir auch nachher weniger unsere Mailbox, obwohl die noch lange lief. Die hat 19 Millionen Telefonate bearbeitet. Und wir haben uns immer gewundert, dass Leute aus Dänemark da angerufen haben und waren da über eine Stunde da drin. Damals war das ja alles noch teuer, ne, das Telefonieren. Da gab es ja keine Flatrate oder sowas. Oder Call by Call. Ja, wir haben auch nicht dran geglaubt, dass es so schnell Flatrates gibt bei uns im Internet. Wir wussten das von Amerika, dass sie $15 im Monat. Da habe ich gedacht, mein Gott, bei uns war ja die Minute in BTX 1,80. 1,80 Mark die Minute für Internet. Man hat das BTX ja nachher benutzt, auch sehr viel für Online-Banking. Wobei, da gab es ja viele Skandale, dass es unsicher sei. Ja, unsicher.
Es war noch nie so sicher, wie das damals war, sagen wir mal so. Das, was da passiert war, war Chaos Computer Club. Chaos Computer Club hat eine Aktion gemacht und wir kannten ja auch die Leute da vom Chaos Computer Club. Und also ich weiß zumindest, dass da viel gelogen wurde. Ich weiß, dass der Zugang zu der Hamburger Sparkasse durch Abgucken von jemandem, der hinter einer Frau stand und hat geguckt, was die eingegeben hat, um auf die Bank zu kommen. Das weiß ich ziemlich so. Das durfte man nicht sagen, weil das war ja schon eine Straftat. Das hatten Sie ja auch in der Sendung erwähnt mit dem Heinz Schmitz. Das war natürlich ein Signal. Das war ein Signal, dass da 200.000 Mark damals abgebucht wurden. Und die haben ja nachher da so einen kleinen Automaten gebaut und haben dann da einfach nur die Kontakte von der Tastatur einfach nur Klick mit dem Relais, Klick, Klick, Klick. Immer abgebucht 9,99 €. So, das war das Höchste, was man machen konnte. Aber die 9 Mark und 99, wenn man das lange genug macht, kommt das auch zu 200.000 Mark. So, und da war auch nachher ein Rechtsanwalt dabei und ein Notar war dabei und so weiter. Man wollte zeigen, man durfte aber nicht sagen, das haben wir uns ausgeguckt. Das haben wir gesehen, wie man da reinkommt. Er hat gesagt, plötzlich war dann diese Nummer von der Hamburger Sparkasse, war dann plötzlich, das war im Netz da irgendwo drin gewesen. Naja, gut, okay, ist alles vorbei. Es war gut so, Wurde frühzeitig gewarnt. Die Leute, ja, war auch gut so, dass die Leute das erfahren haben. Heute ist es noch schlimmer. Heute ist es noch sehr viel schlimmer. Heute war ja schon wieder was, dass da ein Hacker wohl diese Telekom-Hackerei vom halben Jahr, den Modems und dann anschließend lief auch immer noch Telekom das beste Netz. Da habe ich mich immer gewundert. Ja. Und die Leute haben dann erstmal gelernt, dass wenn man da Stecker rauszieht und wieder reinsteckt, das meistens ja wieder zurückgekommen ist alles. Und das sind alles Dinge, die passieren müssen. Das sind Lerneffekte und wir haben das alles auch mitgemacht. Und bei uns wollten sie auch rein, Computer wollten sie auch abschalten. Wir haben damals in unserer Denkweise so viel weiter gedacht, dass wir das alles irgendwo mitgekriegt haben. Und das hätte kein anderer mitgekriegt. Und dass heute viele Leute, die müssen das eigentlich auch nicht mitkriegen. Dass natürlich da plötzlich da irgendwelche Sachen ankommen, ihr PayPal-Konto muss mal wieder überprüft werden, bitte sagen Sie mal, wie Ihr Passwort heißt und so weiter. Ne? Das sind alles Dinge, die sind heute noch aktuell und ja. Sie scheinen zu funktionieren, sonst wird es ja niemand machen. Ja, und es ist auch so, dass die jungen Leute da auch gar nicht so ausgebildet sind. Also als ich letztens mit einem gesprochen habe, der sagt, mein Smartphone hat keinen Computer, der hat einen Akku. Habe ich gedacht, um Gottes Willen, wo sind wir denn da gelandet? Ne? Der kann genauso auf die Fresse fliegen mit Phishings und was da so alles läuft. Das ist, und die Fantasien von den Typen, die sind noch lange nicht ausgelutscht. Naja, ja. Was war denn so Ihr bestes Erlebnis, Ihr bester Gast im WDR Computer Club? Jetzt mal abgesehen von dem Roboter, der die Eier in die Pfanne gehauen hat. Der beste Gast? So ein paar Best-ofs. Da müsste ich ja alle nennen. Wir hatten eigentlich viele, viele gute Leute gehabt. Also wir hatten auch Lieven von Wobis. Wobis war ja damals der auch bei unserer letzten Sendung vom Computer Club mit dabei war. Und der hat sich ja dagegen gestellt, dass Microsoft solche schlimmen, wenn du nicht mitmachst, dann musst du bezahlen und so weiter und so weiter. Er hat ja eine Zeit lang OS 2 verkauft.
und gar kein Windows mehr. Das habe ich auch gesehen, ja. Ja, und der musste natürlich irgendwann wieder zurücklaufen. Ne? Und er hat nachher ja einen Umsatz gehabt von 4 Milliarden im Jahr. Von 4 Milliarden mit Computerverkauf, der Theo Lieven. Und ich bin jetzt mit ihm in Kontakt. Wissen Sie, was der gemacht hat, der Theo Lieven? Der hatte das alles verkauft an den Kaufhof, damals die Mobis und Metro war das Ganze. Dann hat er gesagt, ich konnte damals, als der Computer aufkam und die Taschenrechner aufkamen, das war so früh, der hatte die Taschenrechner verkauft für die Studenten und so weiter. Ich kenne den ja daher auch noch gut. Ich konnte nicht studieren, weil ich Kaufmann war. Und dann hat er, nachdem er verkauft hatte, hat er studiert. Hat in St. Gallen da einen Wirtschaftswissenschaftler gemacht, hat den Doktor gemacht in St. Gallen und ist jetzt Professor in St. Gallen. So, der wird demnächst bei uns in unserer Sendung auch wieder auftauchen. Das war einer der, ja, mit dem konnte ich es gut und der hatte viel zu sagen gehabt. Der hatte viel zu sagen. Wenn Sie überlegen, wenn der mal zum Essen eingeladen hat und ich war dabei und er hat jede 10 Minuten hatte das damals schon das Telefon, ich weiß gar nicht, was das für eins war, muss ein C-Netz-Telefon oder irgendwas gewesen sein. So ein richtig dicker Knochen. Ja, angerufen und hat gesagt, die Festplatten in Taiwan 10.000. Hat den Preis erfragt, wenn den, was weiß ich, war 30 Mark oder sowas. 10.000. Tschang, ding. Dann haben wir weitergegessen. Ja, das war schon ziemlich stressig, der Job da. Ne? Aber er hat er gut gemacht. Und wir hatten, also ich hatte auch mein Gott, ich konnte gar nicht zusammenzählen, was wir alles haben. Mandelbrot, mit dem war ich in Bad Neuenahr, habe ich den interviewt. Und es waren eigentlich alles von der Atari-Entwickler Chifchis, der 1980 oder so irgendwas den gefragt, wie sieht es denn 2010 aus? Da hat er mir erzählt, 2010 werde ich wahrscheinlich eine Brille haben. Und da gucke ich durch. Und die Brille merkt auch, was mit mir los ist. Und die Brille sagt mir irgendwann, du musst Urlaub machen. Und die Brille zeigt mir dann Bilder von vielleicht von Bangkok oder irgendwie, wo man so Urlaub machen kann und so weiter und so weiter. Und zeigt mir dann da so, wie man da relaxen kann und so weiter. Und dann habe ich ihn gefragt, ja, aber wenn Sie doch das alles schon sehen und so weiter, müssen Sie dann noch nach Bangkok fahren? Das sehen Sie doch alles in Ihrer Brille schon und so weiter. Und dann hat er zu mir gesagt, da haben Sie auch recht. So weit habe ich noch gar nicht gedacht. Hat er dann gemacht. Also das waren alles so, und auch der Atari, der C64-Chef, den hatten wir auch. Der Jack Dremel? Ja, der hat mir nicht so gefallen. Der hat mir nicht so, das habe ich noch vergessen. Aber der Chifchi, der hat mir gut gefallen. Und es ist ja so, dass man auch seine Favoriten hat. Okay, was war alles? Der Computerclub war, ja, wir waren eine separate Abteilung innerhalb des WDRs. Wir wurden immer so ein bisschen als, die Bekloppten da so hingestellt und so weiter. Aber man hatte nachher immer mehr Ehrfurcht davor auch. Weil sich ja auch dieser Computer immer mehr Platz geschaffen hat. Das war ja nachher, man musste Online-Banking machen, und dann kam das Internet. Das Internet hat natürlich dann vieles wiederum. Also der PTX war ja eine Zeit lang, über ein paar Jahre hinweg, war das ja der Eingang zum Online-Banking. Und es gab nicht wie heute, dass man nicht weiß, wo die Leitungen laufen, sondern damals gab es nur ein Netz. Das war das Netz von PTX. Das war das Netz von der Deutschen Bundespost. So, und
Da konnte man sich eigentlich darauf verlassen, dass da so einiges besser ist, als es heute ist, wo man nicht weiß, über welchen Knoten es läuft und wer da alles dahinter steckt, wer mithört und so weiter. Alles passiert. Ja, und heute sitzen wir da und haben eigentlich den Computer ins Herz geschlossen. Es hat sich eigentlich genau in die Richtung entwickelt, wie Sie schon vermutet haben, schon als junger Mensch, ne? Dass der Computer mal eine große Sache wird und dass das alles mal selbstverständlich sein wird, was für die anderen so ein bisschen Magic ist. Ja, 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 ja. Für mich war das relativ klar. Also also ich habe in meiner Jugend ich habe ein Tonbandgerät gehabt und da war ich schon sehr, sehr fortschrittlich gewesen und habe noch Elvis Presley aufgenommen. Und Elvis Presley hat aber mein Vater immer gesagt, hört auf mit dem Schreihals. Ja, das ist so, das sind die Generationen, mein Vater war auch nie mit dem Computer zugange und hat immer gesagt, dass ich mich da vielleicht verlaufen würde. Hat sich nicht bewahrheitet. Also mein Vater, muss ich sagen, der war mit 18 Jahren war der Volksschullehrer. Mit 18 Jahren. Der hat ein Schuljahr übersprungen im Gymnasium, die Unterprima, und hat dort in der Unterprima, in der er niemals war, hat er Unterricht in Mathematik gehalten bei der Lehrerin. Er hat 8 Instrumente gespielt, der hat Orgel gespielt, der hat einen Gesangverein dirigiert, der hat einen Mandolinenclub gegründet und so weiter und so weiter und so weiter. Die waren schon aktiv. Wir hatten keine Zeit für Computer. Die Computer, nee, das war für ihn nichts. Und da konnte ich auch nicht ankommen mit Computer. Aber ich fand es nachher gut, dass ich diese Sendung gemacht habe. Meine Mutter hat sowieso nichts verstanden davon, wie die meisten Leute, die haben gesagt, Computer, nee, nicht Computer, nee. Aber das ist alles nicht so lange her. Das ist alles eine Generation, die da. Ja, die richtigen Heimcomputer und so, diese Zeit hat ja angefangen 1977. Ja, ja, das ist. Wir sind noch lange nicht am Ende. Ne? Im Moment mache ich ja Sendungen, wo ich so ein bisschen sage, du hast in diesen 80er Jahren und in diesen 90er Jahren hast du Sachen gemacht, die der Zeit voraus waren. Was mich interessieren würde, haben Sie auch so ein bisschen auf das geguckt, was andere gemacht haben? Zum Beispiel Christian Spannig mit Neues, so auf Ach, Dreisat? nee, das war uns egal. Das war uns egal. Da wollen wir lieber, dass der auf uns guckt. Wir hatten auch keine große Freundschaft. Okay. Ja, das ist schon komisch, aber jeder hatte so seine eigenen Probleme. Und das mag ein bisschen überheblich klingen und so weiter, aber das ist dann auch, ja, wir hatten auch mit unserer CeBIT-Sendung, wenn wir auf der CeBIT, da haben wir den Spannig gesehen. Ne? Und dann wir haben uns auch begrüßt und so weiter und so fort, aber wir waren schon Konkurrenten. Das war schon so. Ist das so, ja? Ja, Geht ja. um Zuschauerzahlen, ne? Wer hat die meisten Zuschauerzahlen wahrscheinlich? Ach, wir konnten ja lange überhaupt nicht von Zuschauerzahlen reden. Wir mussten ja an der Hand brauchten wir es nie abzählen. Das ging nachher recht schnell nach oben, dass wir auch, vor allen Dingen, weil auch die Leute vom WDR gemerkt haben, es ist doch scheißegal, wo wir den Computerclub senden. Ob wir den sonntagsabends um 21 Uhr senden oder um 23 Uhr oder montags morgens um 9 Uhr. Der hat immer so seine Zahlen, so irgendwo die Typen, die kennen die Zeiten da, die kommen da hinterher. Und das ist natürlich bei einer normalen Sendung nicht so. Da sucht man dann schon einen Platz, wo man gesehen wird. Und es sind schon Bewegungen, also wie ich jetzt voller Entsetzen gelesen habe, ist, dass der WDR der vorletzte in der Beliebtheit der Lokalprogramme ist, der Regionalprogramme ist. Dass es auch E-Mails gibt an den WDR von
älteren Menschen, die sich in Gruppen zusammentun und schreiben dem WDR, er möge doch so einen 8. Sinn machen, wie früher. Den kennen Sie ja gar nicht mehr. Ne? Doch, den 8. Sinn sagt mir noch was, auf Nee, jeden nee, Fall. der siebte Sinn. Siebte Sinn, ja, auf jeden Fall, das kenne ich noch. Das war der Verkehrssache und so Doch, weiter. das Und ist mir noch geläufig. 8. Sinn sollte sowas werden. Also mit dem Auto muss man rechts fahren und nicht links. Und der 8. Sinn soll so irgendwas für die Leute sein. So erzählt uns doch mal ein bisschen was, wie ich mit Computern umgehen muss, damit ich dann nicht reinfalle. Und irgendwo haben die ja auch ein bisschen recht da drauf. Es sind viele Leute, sind darauf gestoßen, wollen jetzt Online-Banking machen und so weiter. Und keiner sagt denen, wo sie aufpassen müssen, was Phishing ist. Und das lesen sie vielleicht noch und das verstehen sie nicht. Und da müsste wirklich so eine Art 7. Sinn oder 8. Sinn, ja. Ja, das erinnert mich, ich habe mal ein Interview gemacht mit Stuart Chaffee, der die Computer Chronicles gemacht hat. Ja, man muss auch den Leuten, die sagen, also ich möchte gerne nicht mit Windows 10 oder sowas machen. Und so, da kann man denen natürlich sagen, ja, da mach eine virtuelle Maschine drauf, machst du XP drauf oder irgend sowas. Nur XP hat keinen Support mehr. Da muss man sagen, du darfst auch nicht mehr ins Internet gehen. Ja, hallo? Das ist alles sehr, sehr schwer. Da gibt es keine Virenscanner für. So, das heißt also, ich muss, wenn ich in so einer alten, heute habe ich mal ganz zufälligerweise auch meine CDs mal sortiert in eine Kiste. Ich habe Windows 3.11 gefunden als Betriebssystem. Gott, mein erstes Betriebssystem war Windows 3.1, noch von 92. Ja. 3.11, das war schon mit Netzadaption. Genau, Windows für Workgroups. Aber ja. Und da habe ich gedacht, um Gottes Willen nochmal. Ja, jetzt kannst du natürlich jetzt nicht mehr dann einfach Internet machen, dann, ja, wenn du das Ding da hast, weil da weiß ja nun keiner mehr, was da los Sie ist. hatten ja auf ihrer Homepage verkündet, dass sie 2007 in Rente gegangen sind, wenn ich mich jetzt direkt an die Jahreszahl erinnere. 2006. 2006, okay, ein Jahr früher. Ja. Aber Sie machen ja immer noch weiter, jetzt auf YouTube. Ist das Ja. so eine Herzensangelegenheit für Sie, immer noch praktisch Ja. medial, praktisch die Leute zu informieren über das, was aktuell in der IT, im Computerbereich so passiert? Es ist ja bei mir im Moment denke ich daran, dass ich in den 80er Jahren, 90er Jahren vieles gemacht habe, was verpufft war. Zum Beispiel Gesichtserkennung, ja, 1995 gemacht. Diese Gesichtserkennung hat ja 2000 und, wo sind wir, bei 2017, eine ganz andere Bedeutung erreicht. Damals hat das keine Sau interessiert, kann man fast sagen. Und jetzt habe ich gerade ein Interview gemacht mit einem Herrn Professor von der Malzburg, mit dem ich 1995 ein Interview gemacht habe über Gesichtserkennung an der Ruhr-Universität in Bottrop. So, und ich wollte eben jetzt wissen, was hat sich denn da getan? Ja, hallo, da hat sich viel getan. Von der Malzburg sind auch die Software, die ganzen Grundlagen über die Gesichtserkennung von den Kameras, die mittlerweile bei den Flugzeugen stehen. Wenn die Leute die Gangway runterkommen, dann macht es Piep und dann sagt verhaften, weil er die Gesichter erkennt. Und das sind ja Konsequenzen, die damals überhaupt nicht angesprochen wurden. Und er war lange Zeit die Nummer 1 der Gesichtserkennung. Er ist jetzt abgehängt worden. Er ist die Nummer 2, wie er uns gesagt hat. Und er will wieder Nummer 1 werden. Und er will sich umgeben mit jungen Leuten. Und er hat auch doch aufgerufen. Und er kriegt auch die E-Mail, wo man sich da bewerben kann. Weil er neue Strukturen in der Denkweise, im Gehirn und so weiter hat, wo man jetzt wieder neu eingreifen kann und noch besser werden kann. Und das sind eigentlich so Sachen, die ich gerne transportiere. Weil da geht es wirklich also er will nicht, dass sein Gehirn vom Computer überholt wird. Ich will es auch nicht. Aber
Der Computer ist nun, kann eine große Hilfe sein für viele, viele Dinge, die man vorher gar nicht konnte. Google, Google hat dieselben Probleme. Google hat die Probleme mit seinem autonomen Auto. Das sind dieselben Strukturen. Und ich habe 1995 bin ich mit dem Professor von der Malsburg nach Aachen gefahren. Da sollte er Professor werden, der wurde so dann in Bochum. Da hat er mir gesagt, ich hätte gerne eine Software, mit der ich erkennen kann, was ist ein Hut. Das ist so was Komisches. Ne? Ich habe auch die nächste Sendung, die ich mit ihm jetzt gemacht habe, die kommt jetzt irgendwann, ich weiß nicht, wann der Heinz Schmitz das einstellt. Da habe ich ihn begrüßt mit einem Hut und habe gesagt, hier habe ich meinen Hut auf. Kannst du den erkennen? Ja, kann ich erkennen. Ja. Sagt, das Problem ist gelöst mittlerweile und dennoch nicht gelöst, weil ich ihm die richtige Frage gestellt habe. Ich habe ihm die Frage gestellt, was ist mit dem Fingerhut? So eine Differenziation kann halt eine KI nicht machen. Differieren zwischen Fingerhut und normalen Hut, ne? Ja, und da sagt er, das ist genau das Problem. Der Computer muss mal wissen, was ein Fingerhut ist. Um die Ecke denken. Das muss aber auch ein Kind wissen. Ein Kind allein, von sich alleine, weiß nicht, was ein Fingerhut ist. Weil das Kind noch nie einen Bezug dazu hatte und nicht weiß, was macht man mit sowas. Erst wenn das Kind weiß, was ein Fingerhut ist, kann das Kind mit 3 Jahren oder was weiß ich, kann das Kind das im Gehirn abspeichern. Und genauso ist es mit dem Computer. So, und die Frage ist ein Computer effektiver oder bleibt das Gehirn effektiver? So, Naja, da ein ist man, Computer hat ja da ist man, verschiedene Nachteile, zum Beispiel keine Emotionen, keinen Drang, irgendwas zu entdecken oder was besser zu machen. Das sind ja das, alles so menschliche Eigenschaften, die ein Computer nicht hat. ja, aber der Computer, den Computer kann man auch trimmen zum Lernen. Der Computer, der lernt aus allen Bildern, die man ihm zeigt. Lernt er und wenn er auch mal einen Fingerhut sieht, dann hat er den drin und dann hat er den genauso unvergessen drin wie der Junge, der weiß, das ist ein Fingerhut. Und das sind alles sehr, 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 naja, das ist diese KI, das ist noch mehr als KI, diese neuen neuronalen Wissenschaften, die sind ja sowas von hochinteressant. Das ganze Automobil von Google, ne, das ist ja nun auch, da muss ja so viel passieren. Die haben ja einen gehabt, der hat in Bonn studiert. Und von dem weiß ich auch, dass er den Computerclub kennt. Und ich bin da hinterher, mit dem ein Interview zu machen, da mit Google Amerika. Weil da steckt vieles drin. Und ich habe 85 eine Sendung gemacht, die hieß Autopia. Und in dieser Sendung haben wir vorgestellt, wie die Zukunft sein wird. Und da hatten wir den Chef von VW-Forschung und der hat mir eine Visitenkarte in die Hand gesteckt und da war ein Barcode drauf. Und das war 85, da gab es glaube ich noch gar kein GPS. Da hat er gesagt, in 10 Jahren stecken Sie diese Karte bei sich ins Auto, in den Schlitz rein und dann fahren Sie zu mir. So, und wir haben damals fast schon von Realität gesprochen, über Kolonnenfahren per Auto. Abends sich reinsetzen, Zeitung lesen, hinlegen, pennen, morgens in München raus. 85. Das sind 15 plus 17, das ist schon lange her. Wir haben noch kein Kolonnenfahren, obwohl es technisch weitgehend geht, aber die Punkte, die ausreißen können, das ist das Problem. Und Google hat ja nun einen Todesunfall gehabt, ein autonomes Auto, das hat denen ganz schön einen vor den Kopf gehauen. Ja, das ist auch eine ethische Frage. Wenn man einen Ja, Unfall hat, wer wird geschützt? Der Insasse oder der vor dem Auto ist, ne? Ist alles so eine Sache.
die schwer zu Ja, beantworten ist. ja. Die ethische Frage kann man aber auch relativieren, indem man sagt, also dieser Computer wird weniger Unfälle bauen als Besoffene. Das ist die Relativierung. Also man kann sicherlich sagen, wenn alles normal läuft, normal läuft und normal läuft und wenn es vielleicht nicht allzu kalt ist, dass der Radarsensor für die Darstellung der Entfernung zum anderen Auto vor mir, denn da gibt es auch Probleme, wenn es zu kalt ist, dann ist der Radarsensor, manchmal fällt er aus. Und in der Genauigkeit, und dann kann der auch hinten drauf fahren oder irgendwo. Wenn einer besoffen ist, der fährt auch hinten drauf. Das sind die Sachen, aber ich glaube auch, dass es noch große Probleme geben wird der Adaption. Dass nicht jeder, und dann eben nachher die Frage ist, wer bezahlt. Das ist ja noch gar nicht geregelt. Das ist ja überhaupt nichts geregelt. Bleibt ja immer noch der nicht fahrende Besitzer des Fahrzeugs, versicherungstechnisch, ist das nachher letztendlich das Arschloch. Und da ist die Frage, ob man sagt, nee, so ein Auto will ich nicht, wo ich nachher noch dran bin. Ja, das ist die Frage. Sind für Sie irgendwo Grenzen, was Technik und Computerei angeht, wo Sie sagen, das wäre Ihnen dann zu weit? Ach, das weiß ich gar nicht. Also ich würde mich, wenn das Kolonnenfahren durch und durch, würde ich mich reinsetzen und würde nach München fahren, in der Kolonne, hinten dran. Würde sagen, okay, das, was ich da mache, das macht mein Computer, der schläft nicht ein. Und das ist ja auch nicht viel, was man da machen muss als Kolonnenfahrer. Man muss nur gucken, dass man nicht hinten drauf fährt, das macht mein Radar. Man muss gucken, dass man nicht abkommt von der Sache. Das ist ja alles, eigentlich ist das heute alles technisch machbar. LKWs machen das wohl auch schon zum Teil. Und, Also Sie haben volles Vertrauen in die Technik und die technischen Möglichkeiten. ja, ist das Vertrauen in die Technik schwieriger zu verstehen als das Vertrauen in Menschen, der genauso neben der Kappe sein kann? Ich brauche mich nicht mehr lange damit zu beschäftigen. Mit meinem Smart, den ich fahre, ich war vorher immer Porsche-Fahrer, und bei mir war der nächste Schritt Smart, weil ein Porsche war für mich nachher einfach Blödsinn, war das, auf einer Maschine zu sitzen, wo der Motor 40.000 kostet und das Getriebe noch 25.000 und ohne Getriebe und ohne Motor läuft da nichts. Dann bin ich dann, nachdem sie mir auch den Porsche geklaut haben, Oh je, oh je. ja, bin ich dann vor der Haustür hier in Köln, bin ich dann umgestiegen direkt auf den Smart und bin sowas von zufrieden damit, weil alles das, was ich machen muss, kann ich mit dem Smart machen. Elektro, Hybrid? Da habe ich schon drin gesessen. Ich habe schon eine Woche lang ein Elektro gehabt. Das ist noch nicht ausgegoren. Ich könnte mir vorstellen, dass ich mir eventuell Elektro, ich habe 2 Garagen, in die eine Garage stelle und in die anderen Benziner Smart. Die 160 Kilometer, die jetzt anstehen, das ist ja so, da kann ich noch nicht mal zur Loreley fahren, wenn ich zurück will. Ja. Und es erzählt keiner, dass wenn ich da auch noch eine Klimaanlage drin habe, dass da kein Motor mehr ist, der die wärmt und so. Und es erzählt keiner, dass dass der Scheibenwischer noch was an Strom braucht. Und eben bei der jetzigen Sache, die jetzt im Frühjahr stattfindet, dass man da 4.000 € dazu kriegt. Das Smart kostet 21.000, minus 4.000, da hat man die Batterie. Die gehört einem selbst. Und dann wird es so sein, dass viele Leute sagen, meine Batterie, die hat mich 4.000 gekostet.
Und ich werde nicht daran teilnehmen, an dem Tausch der Batterien unterwegs. Da kriege ich so einen alten Hund, was weiß ich weiß es nicht, kriege ich so einen alten Hund von irgendeinem und ich muss meine neue Batterie, die mir gehört, abgeben. Und die geht dann irgendwo anders in die Pipeline hinein, der getauschten Batterien. Es wird problematisch werden. Es wird problematisch werden. Es wird also nun ist ja auch eine Elektrobatterie ist ja nun auch nicht ohne Energie. Es ist ja nicht so, dass es alles toll ist. Ja, die Energie muss auch erzeugt werden. Was auch wieder Umweltverschmutzung ist irgendwo, ja. Ja, und das ist ja nun das Tolle, was zum Beispiel da passiert da in Holland. Sie haben ja viele Räder da, die da laufen, die liefern den Strom nach Norwegen. Und in Norwegen wird gepumpt nach oben. Und wenn es gebraucht wird, läuft es wieder runter. Also die normalen Pumpkraftwerke. Und so. Das ist, ja, Was mich interessieren würde, ist, Sie als WDR Computer Club und auch die anderen Sendungen, die Sie gemacht haben, war das ja wahrscheinlich eher anwenderbasierend. Haben Sie mal die Sache verfolgt? Sie hatten jetzt am Anfang erwähnt, die Mondlandung, was in dem Bereich der Computerspiele passiert ist. Computerspiele hat mich nie interessiert. Das heißt, diese Mondlandung-Geschichte war so die Das war, einzigste ja, Berührung mit ja, Computerspielen. da gab es ja auch keine Konkurrenz. Das war ja das Einzige, was. Da brauchte man ja einen Großrechner für. Wir mussten ins Rechenzentrum von der TH in Aachen, damit wir überhaupt sowas spielen konnten. So, und das war auch keine Grafik, das war nur Xen war das. Ja, und trotzdem hat das wahnsinnig Spaß gemacht, natürlich. Ne? Aber so Ballerspiele oder sowas habe ich nie gemacht. Und auch, war auch schnell fertig mit dem Ping-Pong. Aber ganz am Anfang, das Ping-Pong mit dem Tischtennisball. Das war dann auch langweilig und so weiter. Weil das bringt nicht viel. Auch die Siedler und so Sachen, das hat mich nie interessiert. Wird mich auch nie interessieren, weil was soll ich damit? Ich meine, aktuell ist das Thema ja wieder groß wegen Virtual Reality. Die Virtual Reality Brillen und so weiter, Ja, ne? ja, Das ist ja ja. momentan wieder das große Thema. Interessiert mich auch nicht viel, weil ich habe ziemlich früh bei der GMD in dem virtuellen Studio schon gearbeitet. Und ja, gut, okay, wir haben auch die erste Sendung gemacht im virtuellen Studio. Auch das haben wir immerhin gemacht, eine Woche vor dem ZDF. Und es ist nicht natürlich, wenn man da als Moderator ist und hat da Hilfen im Studio, wo man sich hinbewegen kann und wo man sich nicht hinbewegen kann. Und das ist dann so komisch, man ist dann alleine im Studio und man will Leuten was erzählen und man weiß auch nicht, ob man das richtig macht. Darf ich dann die Treppe da hochgehen oder breche ich da ein mit dieser Treppe oder ist das gar keine Treppe? Und ja gut, wir haben die erste Sendung gemacht, da bin ich eine Treppe gegangen und ich habe es auch geschafft. Das ist auch bei YouTube zu sehen, habe ich gesehen, diese erste aus dem virtuellen Studio. Dieses, was Sie hier sehen, ist ein virtuelles Bühnenbild. Herzlich willkommen, liebe Zuschauer, zu dieser Sendung. Wir haben es in der Sendung vom Computer Club ja angekündigt gehabt, dass wir jetzt eine Reaktionssendung machen wollen auf die Eingänge im Internet. Was ist da eigentlich alles passiert? Vor allen Dingen, was wird in dieser Sendung hier alles passieren? Es ist sicherlich das erste Mal, dass eine Live-Sendung aus einem virtuellen Studio gesendet wird, wo so viel Komplexität zusammenkommt, so viel technische Komplexität. Vielleicht müssen wir Ihnen das nicht zu genau zeigen, warum hier einiges falsch gegangen ist. Auf jeden Fall, Wolfgang Rudolph wartet gleich draußen. Er wird den Realteil übernehmen hier in dieser Sendung. Ganz ohne Realteil möchten wir die Sendung doch noch nicht machen. Und da haben wir allerdings da
Ich glaube, da haben wir eine Reaktion gekriegt aus Australien. In dieser Sendung, in dieser virtuellen Sendung, die wir ausgestrahlt haben. Und dann waren wir auf der CeBIT und haben eine Reaktion auf die Sendung gemacht und hatten da einen, der im LKW in Australien fuhr. Und das fanden wir so irre, dass der über Internet irgendwas gesehen hat von dem, was wir gemacht haben. Und das war faszinierend. Das war echt faszinierend, dass wir dachten, mein Gott, nochmal, wie kann denn sowas passieren? Aber das war nicht dieselbe Sendung, wo sie die Live-Sendung hatten übers Internet? Diese erste Live-Sendung? War das diese Sendung oder war das eine andere Sendung? Das ist eine Sendung, wenn man bei YouTube reinguckt, dann sitze ich da irgendwo so mit einer braunen Jacke, sitze ich da so irgendwo auf so einem Hintergrund, der ist so ein bisschen virtuell. Ja. So ein bisschen zu vergleichen mit einer Green Wall? Das Virtuelle? Ja. Ja, Das machen ja viele heutzutage, dass sie eine Green Wall haben, so eine grüne Wand und dann darauf das Bild projizieren. ja, gut, okay, das ist der Anfang. Das ist der Anfang. Äh, bei den virtuellen Sachen gibt es ganze Bühnenbilder. Die da wandern. Ist was Ähnliches so, dass man also mit Tricks, sagen wir, was ausblendet. Das, was blau ist oder was grün ist, das wird ausgeblendet. Dann wird auf die Kamera 2 geschaltet. Und was anders ist und so weiter und was real ist und so weiter, wird auf die Kamera so und so und so und so geschaltet. Dazu gehört ein großer Rechner. Und das war damals immer schon ein Problem. Bei der GMD haben wir das gemacht, bei der Gesellschaft für Mathematik und Datenverarbeitung. Das war ja ein großer Think Tank, da wo viel gedacht wurde, viel probiert werden konnte, ohne dass es direkt irgendwelche Auswirkungen hatten auf den Gewinn oder irgend so etwas. Man konnte wirklich noch was machen. Und das war auch schön so. Und dieses Virtuelle, für mich bleibt das Virtuelle virtuell. Ich habe 3D-Brillen für meinen Fernseher, ich habe einen 3D-Fernseher. Die liegen da, glaube ich, seit 2 Jahren liegen die da. Und ich habe das auch gar kein Interesse daran, das zu sehen. Da bin ich vielleicht so alt schon für. Oder ich weiß zu viel. Vielleicht weiß ich zu viel, wo es herkommt. Ja gut, man darf ja nicht vergessen, die Virtual Reality war ja schon so 94, ist ja schon mal ein Ja, Versuch gestartet worden. Der war genau. ja auch nicht erfolgreich, ne? Ja, genau. Und ein Fernsehen, ein Stereo-Fernsehen mit Brille wird nie erfolgreich sein. Wird nie erfolgreich sein. Die Leute ziehen keine, also ich habe das ja alles mitgemacht. Da war ja ein Hype gewesen da mit der Hörzu, die hatte da Brillen drin in der Hörzu zum Ausschneiden. Konnte man dann, weil da eine Sendung ins Stereo kam, waren die alle da gesessen mit ihren Brillen. Und irgendwie gab es keinen Nachfolger von sowas, weil hat sich von selbst erledigt. Sie meinen diese Rot-Blau-Brillen zum selber Ja, ausschneiden? hat sich von selbst erledigt. Die Leute wollten das nachher nicht mehr, weil es, hast du das 3D gesehen? Nee, eigentlich nicht. Ja, naja, aber das heißt ja nichts. Aber ich glaube, die Leute wollen Mensch bleiben, wollen nicht nachher mit so Brillen da rumlaufen. So wie der eine, den ich da interviewt hatte, was mir erzählt hat, der Shifty von Atari, der sagte, eigentlich haben sie ja recht. Ich brauche ja gar nicht mehr, wenn meine Brille mir sagt, ich soll nach Bangkok fahren zum Urlaub und ich sehe die ganzen Urlaubsbilder da in meiner Brille, sehe ich schon vorher, brauche ich eigentlich gar nicht mehr dahin zu fahren. Ja gut, ich mein, Google hat ja so ein bisschen was Ähnliches gemacht mit Google Glass, ne? Ja, klar, es wird immer wieder versucht. Aber laufen wir alle damit rum? Ich kann mir es auch nicht vorstellen, ehrlich gesagt, ja. Ja, ich glaube, das ist schöne Wissenschaft und das ist auch schön und das ist immer Spaß und so weiter und so. Aber ich glaube nicht, dass wir damit rumlaufen wollen.
Das ist ja, ich will ja auch gerne meine Brille wieder ausziehen. Das muss aber sein, ne? Das ist, obwohl ich jetzt 2 neue Linsen habe. Da hat mir aber einer geschrieben, ein Kollege geschrieben, auch wenn du jetzt 2 neue Linsen hast, du wirst mich nie durchschauen. Ja. Guck mal hier, ich habe das Ding hier liegen. Was wir eigentlich reden wollten, Martin Cooper, der Erfinder des Handys. Mein Smartphones sind so kompliziert für die ältere Generation. Peng, da haben wir es doch wieder. Und sollte without the need of thinking zu bedienen sein. Was ist Ihre Meinung dazu? Ja, wenn die Jugend sagt, mein Smartphone hat keinen Computer, hat einen Akku, dann muss man das ja eigentlich den Älteren ja auch nur sagen. Das Smartphone hat keinen Computer. Ich muss ehrlich sagen, in meiner Familie hatten wir eher so den Sonderfall, weil ich bin durch das Computerei und so durch meinen Großvater gekommen. Ja. Der halt wirklich sehr in der Elektronik war und in dem Computerbereich. Deswegen habe ich das nie verstanden, wenn es gehießen hat, dass die ältere Generation 70 plus Probleme hat, mit moderner Technik klarzukommen. Das gab es bei mir in der Familie nicht. Tja, ja, gut, okay. Ja, ich habe hier auch eine Alarmanlage, die ich noch beherrsche und die ich auch noch programmiere. Wie war das eigentlich für Sie, wo Sie den Computerclub gemacht haben und andere Dinge, dass Sie auf einmal so in der Öffentlichkeit waren? Ich meine, man ist dann schon so ein bisschen irgendwo auch Kritik ausgesetzt, oder? Ich meine, wenn ich jetzt zum Beispiel mal auf YouTube gucke, dann gab es ja sogar eine Parodie von Oliver Kalkofe über den Computerclub. Ja, der Oliver Kalkofe soll er doch machen. Ja, ist doch gut. Das hat Sie also nie wirklich, sagen wir mal, Ich gestört. ich hab die auch nie gesehen. Aber das ist gut. Das ist gut für die Publicity. Dann ist man wenigstens dabei. Schlimm ist, wenn man gar nichts zu sagen hat und keiner sich darum kümmert. Also Sie meinen nach dem Motto, auch schlechte Publicity ist Publicity. Ja, natürlich. Ja, ist doch klar. Wenn man darüber spricht, egal, oder ich meine, gut, okay, aber das hat mich auch gar nicht erreicht. Das ist auch, ich habe auch nicht nachgesucht, auch wenn mir jemand gesagt hat, du bist da beim Kalkofe. Der Kalkofe hat auch seine Probleme zu leben. Ich frage mich halt nur, ob Sie das nicht manchmal ärgert, wenn es mal negative Kritik gibt oder irgendwelche negativen Stimmen. Oder haben Sie sich so ein dickes Fell zugelegt, dass Sie sagen, das stört mich nicht? Ja, muss man ja. Ich wurde jetzt ja auch kritisiert, weil ich jetzt die Sendung aufgehört habe. Und hab der Schluss gemacht mit der Sendung. Da habe ich auch dumme Sachen gehört, wo die Leute gar nicht wissen, was passiert ist. Ich meine, das ist ja auch ihr privates Recht, das geheim zu halten. Wo ich den Stuart Chaffee interviewt habe von Computer Chronicles, der hat mir erzählt, er hätte mal den Fehler gemacht, er hätte selbst nach sich in Google gesucht. Und dann kam als Ergebnis raus, Stuart Chaffee is the most rude person in the world. Ja, okay. Ja, wir sind ja alles keine Engel. Die meisten von uns sind ja auch Enkel. Auch keine Engel. Ja. So ein bisschen Kölner bin ich auch. Haben Sie doch ein bisschen was für Karneval vorbereitet. Ja, heute ist Weiberfastnacht. Ja. Was mich interessieren würde, was sind denn Ihre Pläne so für die nächsten Jahre? Zu überleben. Ich meine, gut, heutzutage wird man ja auch, wenn man Glück hat, relativ alt. Ich Ja. meine nur, Sie machen ja immer noch Shows, auch wenn jetzt auf YouTube. Ja, ich mache da auch viel. Das ist auch viel Arbeit. Das ist auch viel Arbeit und viel. Da muss man auch viel Vertrauen einholen, um die Leute zu kriegen. Das ist ja, die sind ja genauso wie ich, auch schon vor. Ich mache ja auch nicht mit jedem was. Da habe ich ja Glück, dass ich mit jedem das so lange mache.
Aber es macht ja auch Spaß. Es macht ja auch Spaß. Ist ja alles ganz ungezwungen und so. Und natürlich ich möchte gerne ein bisschen aus diesen 80er, 90er Jahren, wo wir eigentlich für uns was gemacht haben und nicht so groß für eine große Menschenmasse, möchte ich eigentlich gerne zeigen, was ist denn daraus geworden aus der Gesichtserkennung? Was ist denn daraus geworden? 1992 war der Suprenum. Ist das bekannt? Nee. Supremum sagt mir jetzt nichts, nein. Suprenum war mal der schnellste Computer der Welt, gebaut in St. Augustin bei der GMD von einem Herrn Drottenberg. Dieser Drottenberg war damals noch jung. Der ist jetzt auch gealtert. Und ich werde mit dem im März ein Interview machen. Das war ein Parallelrechner. Massiv parallel. Und das Ganze ist gescheitert eigentlich an der Programmierung des Parallelen, weil der Mensch nicht so gut das Parallele so großartig machen kann, dass er an links und rechts denkt, sondern hinten und vorne und sagt, ich gebe das nach links und gebe das nach rechts und gebe das nach oben, gebe das nach da. Und die rechnen alle für sich selbst alleine, die rechnen dann und schieben das alles zusammen. Und dann haben wir ein großartiges Ergebnis. Das ist so schnell, wie das kein anderer kann. Das ist gescheitert. Aber sie hatten mit ihren Rechnern, mit dem sogenannten Suprenum, davon habe ich übrigens eine Viertelplatine noch. Es gibt da 4 Grundplatinen, eine ist im Deutschen Museum, eine ist bei mir, eine ist beim Erfinder Drottenberg. Und insofern habe ich eine große Beziehung dazu noch. Und, es gab auch keinen Fortschritt. Es gab keine zweite Suprenum. Und das ist jetzt das Problem, was ich jetzt mit dem Drottenberg haben werde, der jetzt auch die Augen gemacht gekriegt hat und gesagt hat, also vor März kann er nicht, werde ich mit dem sagen, was ist denn jetzt Suprenum damals, warum ging es nicht weiter? Und wäre das Suprenum heute wieder, nachdem gerade, glaube ich, gestern oder heute, die Chinesen wieder den schnellsten gebaut haben, den schnellsten Rechner. Der wird er sich auch zurückziehen, wird sagen, also wir haben in der Programmierung versagt, indem wir auf das Parallele gesetzt haben. Naja, man muss auch als guter Interviewer auch mal die kritischen Fragen fragen. Ja. Nicht alle Fragen sind gute Fragen, die der Interviewte mag. Und das ist das, was mich jetzt interessiert. Und mich interessiert nicht, ob es eine neue Netzwerkkarte gibt, die goldene Knöpfe hat oder irgendwas. Und so. Mich interessieren schon die Hintergründe. Und mich interessieren auch die Menschen, mit denen ich früher zusammengearbeitet habe, die alt geworden sind. Und ich bin alt geworden. Und jetzt wollen wir zwei nochmal gucken, was hätte denn noch draus werden können. Und was ist daraus geworden? Soweit müssen wir ja noch fit sein, dass wir erkennen können, was daraus geworden ist. Also viele Pioniere, die ich interviewe, sind weit über die 80 und sind immer noch aktiv. Ja, das ist auch gut so. Marty Cooper zum Beispiel, der dieses Jahr am 26. Dezember 89 wird. Ja, das ist auch gut so. Man bleibt ja auch aktiv. Ich wüsste gerne, was ich machen sollte. Ich wüsste gerne, ob ich hier die Wohnung anstreichen sollte oder was weiß ich. Das ist, zum Teil mache ich sowas auch selbst. Das haben mir viele geantwortet, wo ich gefragt habe, jetzt sind sie schon über 90. Ja. Ja, Dann hat es gesagt, was soll ich sonst machen? Ich habe mein ganzes Leben noch nichts gemacht, außer irgendwelche Pionier-Elektro-IT-Arbeit. Warum soll ich das nicht weitermachen, auch wenn ich schon alt bin? So, also
Wir haben 1986 haben wir auch eine neue Kunstform gebracht, indem wir Robotart entwickelt haben. Robotart? Ja, 1986. Ich glaube, da gibt es auch was im Internet. Roboter, die Bilder zeichnen. Ja, so. Zweierlei Dinge, Vorsicht, Vorsicht, das war schon ein bisschen mehr, was wir gemacht haben. Wir haben 1986 Gehirnströme gemessen. Wir haben die Gehirnströme über 36 Operationsverstärker dazu gebracht, dass wir Alpha-Wellen messen konnten. Alpha-Wellen sind Wellen, die sind da bei Entspannung oder umgekehrt, das weiß ich jetzt gar nicht mehr, und sind nicht da bei Stress. Das sind zwei Elemente, die kann man messen. Wir haben die gemessen und haben die einem Computer zugeführt und haben dem Computer haben wir Auswahlmöglichkeiten gegeben über eine Blume oder über ein grünes Dingsbums oder über einen Blitz, das war das Gegenteil, und über, sagen wir mal, wenn man denkt über einen Absturz mit dem Flugzeug, dann ist man eher auf der Seite des Blitzes, der da irgendwo. Und der Computer hat dann danach gegriffen, was die Alpha-Wellen des Gehirns ihm erzählt haben. Und dann haben wir eine Leinwand gehabt und da haben wir einen Computer gehabt, der in der Mitte stand. Und der Computer der konnte sich bewegen. So. Und der konnte dann 3 Farben konnte der holen, oder 4 Farben, Tempera-Farben konnte der holen, hat die rausgeholt und ist damit an die Leinwand gegangen und hat dann zum Beispiel den Absturz, den einer sich da vorgestellt hat, als Blitz gemalt. So. Und jetzt kam dazu, dass das nicht so einfach ist mit einem Computer, der in der Mitte steht und einen Arm hat. Und wenn der oben rechts malen soll, dann muss er anders angesteuert werden, als wenn er in der Mitte angreifen soll. Und wenn er links oben angreifen soll, muss er wieder gesteuert werden. Das sind ziemlich schwere mathematische Sachen, die man da einsetzen muss, damit das funktioniert. Das haben wir alles gemacht als Hobbyisten. 1986. Waren damit auf der Messe in Köln, haben das gezeigt. Das gibt es auch bei uns im Computerclub und das gibt es auch irgendwo als Bilder irgendwo. Und diese Robotart, da habe ich noch 4 Bilder, die da gemalt worden sind. Und wir hatten die Idee gehabt, dass sich jemand in der Welt nur mit einem Band hier oben, Alpha-Wellen, sich rausholen kann, in eine Datei schreibt, die dann eventuell nach Köln zum Roboter schickt. Der Roboter malt die dann. Das Ganze ging bis nach Kassel zu Documenta. Roboart. So, die möchte ich gerne auch noch auf mich noch gerne fixieren, dass das bei uns passiert ist und dass wir denn das wird kommen, das wird kommen, das wird kommen. Und so weit wie wir gegangen sind damals, kann heute kaum einer, dass er die Alpha-Wellen und das alles, da waren ja viele Leute, die da mitgeholfen haben, die das gemacht haben. Und also ich bin da schon stolz drauf, dass wir sowas gemacht haben. Ich muss sagen, das war wirklich schön und da kann man auch zurückblicken darauf, dass man sowas gemacht hat. Und da kam auch einer von den Professoren wieder vorbei und sagt, das ist ja Wahnsinn, das ist ja Nerven, das sind ja Nerven, die da mitspielen und so weiter und so weiter. Ja, ist natürlich schon klar. War Ihnen denn damals bewusst zu dieser Zeit, wo Sie das alles gemacht haben, dass Sie da der Erste sein werden und so eine Art Pionierfunktion haben? Es war so, dass wir sowas wollten und dass wir sowas konnten
so hat der Kollege Rudolf, muss ich ja nun auch sagen, der hat ja nun auch für Blinde eine Erkennung gemacht. So, hier zu gucken, ist meine Krawatte blau oder grün oder gelb. Für Blinde, die eine Jacke angezogen haben und ein weißes Hemd angezogen haben. Und dann mussten wir wissen, ist das weiß oder ist es schwarz? Mit Sprachausgabe. Damals war das natürlich noch ein bisschen primitiv, da hat er nicht gut gesprochen. Aber es war noch nie einer da, der sowas vorher gemacht hat. So. Ja, Genau wie wir eine Sache gemacht haben auf der Messe. Wir haben einen Roboter über ein Bild laufen lassen und haben den Farben erkennen lassen und haben aus den Farben ein akustisches Bild gemacht, sodass man sich vorstellen konnte, das ist ein Bild, was Scheiße, mit Krieg oder mit irgendwas oder irgendwas schwarz und so weiter. Oder es ist ein Bild, das ist fröhlich, das ist lustig, das ist rot und gelb und Dings, das ist karnevalistisch und so weiter. Und das hat er dann als Sound abgegeben. Man konnte sagen, ja, eigentlich okay, das waren alles Versuche. Ja, war auch schon gut, das waren Versuche. Man konnte hören, wenn der über ein Bild lief, das ist ein schönes, lustiges Bild. Kam aus dem Computerclub. Da kann man stolz sein. Wir waren so kleine Entwickler und kleine Erfinder. Wobei ich habe letztens gesehen, sie sind ja immer noch aktiv. Haben ja sogar einen Preis bekommen von der Maker-Szene. Da bin ich auch stolz drauf. Da bin ich wirklich stolz drauf, weil da passiert das nächste, was in diese Welt hineinpasst. Da passiert das nächste. Also ich sehe bei diesen 3D-Sachen, ich habe selbst keinen 3D-Drucker, man wollte mir auch schon welche geben und so, aber ich habe da keine Zeit mehr für. Aber ich weiß, ich kenne einen, der hat einen 3D-Drucker von 1,5 Millionen $. Ist ja was, ne? Ist ja was. Der druckt auch nur in Titan. Also Titanpulver wird dann vom Laser gebraten. Und dann kommt man aber dahinter, dass das Ganze vielleicht Sinn macht, wenn man weiß, für wen er das macht. Er macht das für Boeing. Und zwar für die Triebwerke. Der macht die Düsen, da die in den Triebwerken sind und die ganzen Sachen, die macht er alles in Titan und die druckt er mit dem 3D-Drucker. Wie war es dann vorher? Vorher hat man das auch mit Titan gemacht. Aber man musste da ein richtiges Werkzeug bauen. Man musste eine Maschine bauen, die das konnte. Das kannst du heute mit dem 3D-Drucker. Der machst du ein Programm und sagst, mach mal das und das und so und so. Heutzutage macht man ja viel mit dem 3D-Drucker. Es gibt ja zum Beispiel auch 3D-Drucker für Gewebe, um Gesichtsimplantate nachzudrucken. Ja. Es gibt 3D-Drucker, wo man versucht, da auch Transplantate überhaupt, und Herzklappen und was weiß ich, alles nachzudrucken. Es gibt viele Zahnärzte, die 3D-Drucker haben, für ihre Zähne zu machen. Na, die ziehen einen raus, dann machen ein Foto davon und dann wird er gedruckt und er ist besser als was jeder Techniker nachmachen kann. Das ist alles noch am Anfang und ich glaube, dass die 3D-Drucker auch bei den Mr. Minute reinkommen. Schlüsseldienste, Schuhe, Sohlen, kleine Reparaturen, ist irgendein Ding abgebrochen vom Kühlschrank und das gibt es nicht mehr und so weiter. Und da geht er hin und dann sagt er, komm her, 20 Minuten, setz dich da hin, ich druck dir das.
Das klingt ja so ein bisschen wie der Replikator bei Star Trek. Ja, das ist doch nicht weit. Das passt auch in unsere Gesellschaft hinein. Das passt in unsere Gesellschaft mit der hohen logistischen Aufforderung, alles zuzumachen auf den Straßen. Das ist ja, du brauchst dann, wenn du zu Mr. Minute gehst und der macht dir das vor Ort mit seinem, was ich da, 3 Drucker oder irgendwas, was kaputt gegangen ist. So. Und das muss nicht mehr in München bestellt werden oder in Hamburg bestellt werden, sondern der macht das da vor Ort, weil die digitalen Dateien dazu, die man braucht, die flitzen demnächst überall rum. Ja, das ist die ganze, bei Ford in der Testabteilung, die haben früher mit Holz gearbeitet. Ja, das ist alles vorbei, das sind alles Dingsbums. Und dann kann man nachher, wenn in der Testabteilung das erfolgreich ist, nimmt man einfach die Datei raus und gibt die in die Fabrikation. Ja, das sind wir erst am Anfang. Was mich interessieren würde, denken Sie auch manchmal, dass vielleicht früher alles besser war oder tun Sie den Fortschritt, den technischen Fortschritt mit offenen Armen empfangen und sagen, so Sachen wie VHS-Kassetten oder sowas oder Tonbandgeräte, das braucht kein Mensch mehr. Ich meine, immerhin sind wir jetzt ja in dieser Retro-Welle, zum Beispiel Schallplatten sind ja auf einmal wieder in. Es kommt ja irgendwie alles aus den 80ern wieder. Ja, ja, gut, okay, aber es war früher nicht besser. Es war nicht besser. Das ist, kann man nur sagen, wenn man sich schützen will vor allem, was auf einen eindringt. Kann man nur sagen, okay, die war 80er, war toll, war ganz toll gewesen. Habe ich alles verstanden. Ich will keine 90er haben. Ich will auch keine 2010 haben, weil das ist alles so kompliziert für mich. Das ist für viele so. Für viele ist das kompliziert. Und ich habe immer den Schlenker gekriegt und bin immer da irgendwo mitgegangen. Also ich kann heute noch, irgendwo könnte ich noch in einem Laden arbeiten und könnte noch Leuten was verkaufen. Wahrscheinlich, ich weiß, ich habe noch nie was verkauft. Aber wahrscheinlich könnte ich das, weil ich da mitgegangen bin. Und habe das auch vorher schon gesehen. Ich habe vieles vorher schon gesehen, dass das kommen wird. So wie ich jetzt sehe, dass das mit dem 3D-Drucker kommt. Das sehe ich schon. Und die 3D-Drucker-Leute, die haben auch nicht umsonst mich da. Die wollen von mir auch Impulse haben. Kriegen sie auch, mache ich auch. Das war toll. Das sind tolle Typen da. Das ist ganz toll. Das sind ganz neue Leute und ganz neue Denkungsweisen, die da sind. Das ist, wir werden erleben, dass ich mir hier eine Rose drauf bügle, hier auf meine Jacke hier. Und die blinkt. Und dass ich die waschen kann mit den LEDs, die da drauf sind, die ich drauf gebügelt habe. Das kommt alles. Das wird alles kommen und wir werden dann irgendwelche Geräte in der Tasche haben, wo wir das Blinken abschalten, weil das keiner sehen soll. Oder, dann muss man einfach weiterdenken. Wie stehen Sie denn zu Implantaten? Das ist ja auch so eine Sache, die häufig diskutiert wird. Dass man zum Beispiel kein Smartphone mehr hat, sondern dass man praktisch das Mikrofon und so alles unter der Haut hat. Oder es gibt ja auch Wissenschaftler, die haben sich RFID-Chips unter die Haut eingepflanzt. Da muss ich schon wieder zurückblicken auf den Computer Club. Und das war, glaube ich, noch in den Anfang der 80er Jahren. Da hatten wir ein Studio, der kam mit so einer witzig kleinen Kupferspule. Und die Kupferspule hat er versprochen, dass man die im Ohrläppchen verstecken kann. Und dass diese milliardenweise ansprechbar ist. Also milliardenweise Adressen hat, wo man weiß, das ist der Typ hier, das ist der Typ, das ist der Typ, das ist der Typ. Und dass sowas kommt,
wir haben das mit den Gesichtserkennungen angefangen und wir sind froh, dass da Verbrecher am Flughafen abgefangen werden. Hoch, muss man wieder hier hoch machen hier. So, dass da Verbrecher am Flughafen gefunden werden durch Gesichtserkennung. Hier da mit dem Ding da, das würde vieles erleichtern an originalen Daten, wo der Mensch aber heute noch drüber nachdenkt. Und haben Sie keine Bedenken, Schutz von Privatsphäre, Datenschutz und so weiter, Identitätsschutz? Wenn alles überwachbar ist und jeder am Flughafen bewacht werden kann und so weiter? Wollen wir das? Wollen wir eine Überwachungsstaat? In Großbritannien zum Beispiel sind ja Überwachungskameras überall. Will man das? Brauchen wir das? Will man das oder brauchen wir das? Ist die Frage. Wird die Welt dadurch sicherer, dass jeder kontrolliert wird? Ja, die Welt ist also ich weiß nicht, ob man das zulassen soll, dass ein LKW die Leute wie Weihnachten da tot fährt. Auf dem Weihnachtsmarkt, ja. Für mich war das klar, dass sowas kommt. Es wird noch mehr kommen. Es wird auch kommen, dass irgendwann ein Traktor, der was Ähnliches ist wie ein LKW, nur es ist kein LKW, weil jetzt der LKW, der kriegt jetzt Barrieren. Hier in Köln darf kein LKW mehr fahren im Karneval. Ja? So, klar. Und dann kommen dann die Barrieren. Ich habe die gesehen, ich habe die Betondinger gesehen, die es da gibt. Das sind Riesendinger. Die sind schwer, das sind Tonnen, sind das Dinge, die da ausgesetzt werden. So. Als Nizza war, habe ich gesagt, es wird passieren, dass in einem Zelt mit Volksmusik oder was weiß ich, mit irgendwann ein Traktor da reinfährt und fährt einfach da durch. Egal, was da passiert. Ein LKW, der kommt da nicht mehr durch, weil da vorne liegen jetzt zwei dicke Dinger. Und wenn der Traktor auch nicht mehr durchkommt, dann fährt da ein Auto durch. Auto macht auch Tote. Also es gibt keinen hundertprozentigen Schutz auf der Welt. Nein, gibt's nicht. Und irgendwann hat man immer versucht man immer jemandem was in die Schuhe zu schieben, der was vergessen hat. Aber der kann auch nicht mehr als versuchen, das abzuhalten. Nur es geht nicht. Und wir sind damit noch nie so stark belastet worden. Der Computer hat vieles getan. Der Computer hat auch vieles aus den Karteikästen herausgeholt. Es gibt keine Dateien mehr in den Kästen, so wie es mal war und wie der Mensch zum Teil lange Zeit gebrieft war, dass er mit Karteikrachten gearbeitet hat, gucken konnte, so und so und so und so, Kinder mehr. Naja, jo, da sind wir aber weit gekommen, mein Lieber. Jetzt sind wir weit gekommen, ja. Und ich hätte noch was zeigen können. Ich hätte noch zeigen können, meine Zeitungsausschnitte, als ich 14 Jahre alt war. Wir können natürlich gerne mal noch ein zweites Interview machen, wo Sie mir dann das zeigen können. Was Sie sehen? Ja, klar, wenn Sie die haben. Gerne. So, das sind so meine großen journalistischen. Jetzt sehe ich die. Okay. Meine großen journalistischen, die ich da damals fabrizierte, so war ich glaube 14 oder 15. Da habe ich die Bilder gemacht, die Bilder entwickelt, die Bilder geschickt und habe das in die Zeitung gebracht. Also ungefähr 60 Jahre her. Ja.
Ja, warte mal. Dienste, herzliche Abschiedsworte bei den Abiturienten, damit sie Bilder machen. VfL Mochern, das ist alles fürchterlich. Hier sowas hier. Da war auf der Loreley-Bühne. Ja. Ah, interessant. Ich sehe es, ja. Ja. So, und die Bilder sind alle von mir. Die Bilder habe ich alle entwickelt. Die habe ich auch fixiert. Und habe die. Das müssten Sie ja theoretisch alles mal digitalisieren, um es der Nachwelt zu erhalten. Ja, das ist hier auch, das ist, glaube ich, von 1957. Interessant. Also, mal gucken, ob ich das da irgendwie. Da steht überall 16, das sind die Zeilen, die ich natürlich als Kapitalist gezählt habe, weil jede Zeile war 10 Pfennig. Also eine Mark Die Sie 60. verdient haben praktisch. Ja, das Bild war mehr wert, das Bild war 10 Mark wert. So, und hier 22 Zeilen, hier 11 Zeilen, 7 Zeilen. Aber das war viel Geld damals. Ja. Kann ich mir vorstellen, ja. Sehr schön. Da. Also, Lokaljournalismus, da habe ich gelernt hier. Ja. Ich sehe es. So, das habe ich dann immer mit mir mitgenommen und wusste immer, hier, Loreley. Ah, ja, interessant. Okay, sehe ich. Ja. Schön. Und so, und das waren so Sachen mit Loreley und so weiter. Dann habe ich aber gespürt, dass ich diese Bilder Loreley der Bild-Zeitung verkaufen kann. Weil da war keiner da von denen. Die Bild-Zeitung, die keiner liest. Nee, die Bild-Zeitung, die keinen Journalisten da hatte. So, und dann habe ich für so ein Bild, habe ich damals 300 Mark gekriegt. Wow. Ja. Das ist schon ein kleines Vermögen damals gewesen. Ja. Aber ich konnte, das ist meiner Großmutter hier. Ah ja, interessant. Ja, die wurde 100 Jahre. Und hat die Familie im Griff gehabt, mein lieber Freund. Da gab es keine Entschuldigung. Oh, okay. Ja, gut, okay. Also ist schon, ich habe schon einiges hinter mir. Und noch einiges vor Ihnen, was Sie da an Pläne haben, Interviewpartner. Da freue ich mich sehr drauf. Ja, okay. Ich danke Ihnen, wir bleiben in Kontakt. Ich melde mich bei Ihnen. Ja, tschüss. Ja. Muss ich nochmal drauf drücken.